Und einen wunderschönen Luna, hi, grüß dich, Jose, hi, hallo. Ja, ihr habt es gerade gehört, Bella hat gesungen, extra für uns. Ja, Animal Crossing geht weiter in der Version 1.11.1 oder irgendwie sowas. Habt ihr es gesehen? Das Update-Video? Ui, ui, ui. Bin gespannt. Kommt einiges auf uns zu auf jeden Fall. Kai, Servus, hallo, grüß dich. Hallo, alles gut bei euch? Hast du? Du hast gerade das irgendwie, du weißt nicht so recht, gell? 5. November, ja genau. Ich fand's mega. Ich finde es ein bisschen schade, dass sie immer noch ein bisschen, also die Minispielinsel wäre cool gewesen. Aber so an sich nur geil, also nur super. Also ich freue mich aufs Café, ich freue mich auf die, allein zu sagen, dass man durch die Möbel durchrutschen kann. Lampendekoration, ne? Einzelne Wände, also ich finde es schon cool. Kochen, Obst anbauen oder Gemüse. Ich bin froh, dass meine Insel noch nicht fertig ist. Ja, stimmt, die wäre echt cool gewesen, die Insel. Ja, ich meine, man hat zumindest die Möglichkeit, dass man so eine Art mit dem Captain so eine Art Mystery Islands anfährt. Ein Disco kenne ich gar nicht. Hey, hi, grüß dich, hallo, dankeschön. Vielen Dank. Danke. Hast du den Button gefunden? Hi. Aus New Leaf. Vielleicht habe ich gar nicht so lange gespielt. Aber ich finde es mega. Ich finde es absolut mega. Ich bin wirklich gespannt drauf. Ich hoffe irgendwie, dass man äh, die Inseln quasi, wo man hinfahren kann. Adelaide KK auf cool. Oder sag mal, auf die Ranken bin ich mega gespannt, die so wachsen und die komischen Glühpflanzen. Voll mein Ding. Du könntest doch, du könntest doch meine Insel gehen, dir Zwischenwände kaufen, wenn du mir einen Badeanzug in der Rosen mitbringst. Hast du Zwischenwände drauf auf deiner Insel? Bin etwas abwesend, erstmal wieder einen Heulflash. Oh mein Gott, Luna. Tut mir leid. Hey, Mitzi Martin, Ronja, hi, grüß dich, servus, hallo. Diese Exotik, ja, das ist auch interessant. Ja, finde ich ja, wie gesagt, Kai, unbedingt. Also ich bin gespannt. Ich bin wirklich gespannt. Ich habe Zwischenwände in meinen Laden, die du dir auch abholen könntest. Ich hätte gerne einen Badeanzug in rosa. Ich schau. Ach stimmt, wir haben jetzt einen Keller. Ach Gott. Imis, Schätzelein. Auf einer Spaziergang hatte ich plötzlich den Drang, dir zu schreiben. Das setzte ich nun in die Tat um, muss aber feststellen, dass ich dir gar nicht so viel zu sagen habe. Ich hoffe, es wurde dich trotzdem Gedanken verloren. Ich schau mal, was ich machen kann. Moment. Alles gut bei euch, Ronja? Also, die neu dazukommen sind Ronja, Cat. Ach stimmt, wir haben ja die Dinger noch, wir haben ja die Zypresse, nice. Mir geht's gut, danke dir, vielen lieben Dank. Hast du die... Oh, nice. Wir reden gerade über das neue Update, über die Nintendo Direct. Ich bin mega hyped drauf. Mega hyped. Der Home Designer kommt auch, ja. Ich glaube, kostet 25. Toni, hi. Grüß dich, hallo, servus. Die Home Designer werden wir auch holen, denke ich mal, ziemlich sicher. Toni, grüß dich. Los.
Ach Gott, ich hätte eigentlich 4 Kilometer außen rumgehen müssen um den Typen. Jetzt gibt er mir die Rechnung. Ah, die Schmerzen. Ah, die. Ah, geh weg von mir. Nein. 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 No. Ah. Mhm. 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 Doggy Hi. Ey, Luna, ich komm schon. Luna sag ich. Jose, ich komm schon. Kleiner Moment. Ich muss das Geld abheben. Was kosten die? Der hat bis 10 Jahre aufgeladen. Machst du auf? Ich muss bloß noch ein bisschen Geld abheben, glaube ich. Ich weiß mal 15.000. Ach, nimm mal. Muss reichen. Ich habe schon 8 oder 10 Euro dafür ausgegeben. Was, Euro? Das heißt, man kann in Animal Crossing Sachen gegen Geld kaufen. Genau, Kätzchen. Euro, genau. Ich bin auch gerade gewundert. Die Zwischenwand hat der Laden, oder Jose? Hat er die zu verkaufen? Da ich hab bloß Moneten und da ist er. So, ich muss aber trotzdem jetzt ganz kurz noch schauen in den Badeanzug mit. Sternis, okay, alles. Ja, gut, okay. Ja, verstehe ich. Ach, die hast du mir gerade gekauft. Ich hätte es selber kaufen können, wäre kein Thema nicht gewesen. Oh, Moment, ich muss kurz schauen. Der ist in dunkel. Brauche ich. Wichtig. Luna, alles gut. Wirklich, alles gut. Absolut alles gut. Ich wusste nicht, wann du genau kommst. Das Wetter besteht jetzt gekauft, bevor ich zurückspulen Zeit und die es dann nicht mehr gibt. Okay. Nein, Was kriegst du? Wie viel Money? Das Update ist mega. Ich freue mich auch drauf ohne Ende. Wirklich, wie gesagt, ich bin absolut mega hyped. Haben die nicht tierisch die Badeanzüge gehabt? Frage ist, habe ich den Badeanzug? Ich habe einen Blau. Taucheranzug in Blau habe ich. In Rosa habe ich ihn leider nicht. Ich schau mal in die Schneiderei, vielleicht haben sie es da. Nicht das letzte Update, aber das letzte kostenlose Update soll es gewesen sein. Dagi, ich denke, also ich werde mal Schuh holen, denke ich mal. Ja. Bin ich mir ziemlich sicher. Ich schaue trotzdem mal in den Dingen, die Schneiderei.
Aber dann habe ich es nicht. Tut mir leid. Ich habe nur den Blau aktuell. Der wechselt jeden Tag, glaube ich, durch. Ich habe noch schon alle möglichen Farben. Ist nicht mehr lang hin, dann können wir nochmal kreativer werden. Ja, das ist schon... Nochmal ist gut. Das ist schon eine ganz extreme Stufe härter. Ach, nice. Der ist cool. Ich überlege noch, ob ich es hole, entweder durch die erweiterte Mitgliedschaft oder einfach die 25 Euro. Ich denke, ich werde mich für die 25 Euro entscheiden. Weil dann gehört es mir. Und ja, ich habe... Und die Mitgliedschaft weiß ja noch nicht genau, was ich mache mit der. Mal schauen, vielleicht wenn sie mehr finden, weiß ich nicht. Eventuell so. Aber ich habe heute schon die Shino. Mit meiner 10. Bewohnerin definitiv. Es sei denn, es kommt noch irgendwer Cooleres. Die Ziege ist das, glaube ich. Mit den roten Hörnern, so Devil in Disguise mäßig. Bin ich mega hyped drauf. Die schaut sau cool aus. Ja, Gunnar habe ich ja. Aber Gunnar ist nice. Als Karte endlich mal. Was wollte ich gerade noch? Die wären rot halt nice, ne? Naja gut, das geht. Und was hatte ich jetzt gerade? Ah, die Köln-Erklärung. Guter Fetz. Andrea ist auch dabei. Ja, alle. Misuso ist dabei, Andrea ist dabei. Ah, Mist. Aber Jose, es tut mir leid, ich habe den Badeanzug nicht. Ja gut, das auf Gunnar jetzt an Wert verliert, das ist mir ziemlich egal, muss ich ganz ehrlich sagen. Weil ich... Hätte man jetzt 20 eine gekauft. Hast du das jetzt in mein Ding geschickt, in mein... Ich kann dir den Blau geben, wenn du magst. Den Badeanzug. Also ich kann mal schauen, aber ich glaube, ich habe keine andere Farbe. Ich schaue mal kurz das Lager nochmal rein. Das habe ich im Lager irgendwo. Ja, aber da. Ich habe nur den schwarzen, glaube ich. Bin da ziemlich sicher. Ich hole mir kurz Money. Ich habe einen Roboter-Oktopus gesehen. Mein erster Gedanke, ich hoffe, du verpasst den Update-Bus ins Spiel. Roboter Frosch gibt es ja, glaube ich, schon. Oder? Was ich cool finde, die ganzen Dinger, die ganzen NPCs, die herkommen. Die Wahrsagerin kommt auch zum Beispiel, die Catherine, oder Catherine, wie es heißt. Das ist wieder alles dabei. Das finde ich super. Ein rosa Badeanzug möchte sie. Katrina, ja genau, Katrina heißt sie, richtig. Ich meine, ich habe es halt schon mit der Toni besprochen, die kommt nicht an die Vorhersage von gestern dran, die wir getroffen haben. Das geht gar nicht, die kann allerbestenfalls bei uns in die Lehre gehen. Also was anderes funktioniert eh nicht.
man kann mit denen auch Kaffee trinken. Ich finde es sau nice, dass die Bewohner, also sprich auch Melinda etc., dass die ins Café kommen, weil sie mal kurz frei haben, dass die auch bei dir zu Hause klopfen können und bei dir vorbeischauen können, quasi dich ja speziell einladen können ins Haus. Finde ich schon cool. Werte das alles wieder massiv auf. Ich habe einen rosanen Katalog. Ach, warte mal, den Katalog könnte ich eigentlich auch schauen, gell? Halt, zack. Kleidung, ganz unten, glaube ich, oder? Nee, Beikleidung ganz unten, sowas. Nö, leider nicht. Leider nicht. Ah. Ja genau, der Markt, es gibt so viele Sachen, wo dann quasi Assisa auch die ganze Zeit dort ist oder wo dann quasi, wo man dann einfach die ganzen NPCs, es geht alles so viel schneller. Letztendlich folgt gab es einen Flohmarkt, da haben die Bewohner auch dich auch besucht und wollten deine Möbel kaufen. So, bin ich deppert oder? Ah, da. Hexe. Also Hunter, okay. Das Tierschädel. Die Cursed Pharaoh Maske. Moment mal, da fehlt eine Brille. Darf nicht fehlen. Ein Holzschrank. Soll ich mich umziehen? Möchtest du den Holzschrank anziehen? Natürlich nicht. Wir brauchen die Runde. Die Runde ist cool. Und wir brauchen unsere... Da. Jetzt passt's. Wie soll ich ihn dir schicken für Jose? Wenn du magst, gerne, ja. Oder du schickst eine Jose gleich direkt, geht natürlich auch. Achso, oder du schickst nach mir. Ah, Jose, okay. Ich hätte es mir geholt, Jose, kein Problem. Zwischenwand. Was kriegst du dafür, Jose? Cookie, hi. Hallo. Ah, nice. Ach Gott. Here I am, lost again. Nice, danke dir. Tiger, hi. Servus. Ich bekomme nichts, ich wurde nämlich schon bezahlt. Aber nicht von mir. Ich sag Dankeschön. Aber ich zahle das sagt gerade jemand nicht. Oder Dankeschön. Vielen lieben Dank. Du weißt, dass es soll nicht. Danke dir. 50 Liebse. Ach Gott. Oh,
Hoffentlich beißt mal was an. In meinem Bäuchlein ist noch jede Menge Platz zum Rumschwimmen. Ah ja. Geht's mich auf. Ja. Ja. Oh, da liegt was. Das gehört Froni. Was geht bei euch? Alles, was nicht lagefest ist. Ui, der war bitter. Flüche wie zu Hause, aber nichts anfassen, Kids. What? Oh, nett. Der Gunnar. Da schauen wir mal zu Gunnar hin. Kannst gucken, das ist jetzt nämlich katalogisiert. Weiß ich. Also wenn man einmal etwas angrabbelt, dann habe ich es. Dann kann ich es quasi in Zukunft bestellen. Sag, finde ich mega nice, das kann ich nachbestellen. Danke dir. Alles Cleo, okay. Ach, gerade. Das müsst ihr einmal wegmachen hier. Okay, Gunnar ist nicht daheim. Das ist schwierig, wenn er nicht daheim ist. Ich soll mal noch Frosch im Hals. Ich soll mal noch sehen, wo der ist. Morphos ist doch gerade draußen gestanden, ne? Ach mal, das war Lupa. Mein Gott. Hi. Lass uns plaudern. Deine Weste mit Hemd sieht wunderbar aus, aber könnte man da nicht noch etwas ergänzen? Oh, ich hätte da genau das Richtige für dich. Eine Botenmütze. Nee. Die würde die Farben auf den Reisen, auf das Reizendste herausstellen. Ich muss sie dir einfach schenken. Danke. Ach komm. Naja, leider passt es echt gar nicht so schlecht dazu. Der Tag Wolf. Aha. Beide müsst ihr wirklich recht gut befreundet sein, wenn er deinetwegen so weit anreist. Es wäre ersprießlich, wenn er unserer Insel weitere Besuche abstatten würde, Aul. Danke, hast du gehört? Ist egal, dass ich die mag. Sieht aus wie ein Wandertourist in der Lüneburger Heide. Ich dachte, das wäre jetzt irgendwie so rot kariert oder sowas, was überhaupt nicht dazu passt. Habe ich direkt gewundert. Oh. Hi Bella. Ich glaube von den Besten. Das wird extrem cremig, jawohl, ja Wedel. Was treibst du da? Was ich da treibe, willst du wissen? Schau es dir ruhig genau an, wenn ich fertig bin, wird das ein stabiler Kürbisnaschkorb. Stabil auch noch. Basteln verlangt echt Fingerspitzengefühl, was normal nicht so meine Stärke ist, aber die Mühe lohnt voll. Willst du auch mal ran dir so einen Kürbisnaschkorb zu basteln? Logisch, ja. Kann dir zeigen wie. Zeig, los, jetzt. Now. Muss ich doch, hier hast du die Anleitung, hau rein, Mädel. Jo, kann das Miet gut faken. Ach Gott. Muss mich umziehen, ich merke das schon. Genauso richtig, um pfiffige Hüten oder ultralahme Gärten abzupimpen. Ich habe gerade Hüten gesagt, ne? Ich meinte Hütten. Ciao. Was ist daran so sehr gut? Ich weiß es nicht genau. Erklärt mir das bitte. Oh, du bist Emitz. Der Himmel sieht heute ganz klar aus. Da sind die Sonne und der Mond bestimmt richtig glücklich. Ja, wirklich. Museum.
Was für eins meinst du? Fossilien wollen wir analysieren. Wir haben nur eines, das dich gar nicht so viel freuen. Und Gunnar brauchen wir noch. Ah, wir haben wir schon. Stiften. Du und du. Tschadu. Ich freue eine solche Spende, nehme ich mit Vergnügen entgegen. Aber bitte, Sie brauchen die Stücke nicht einzeln hervorzuholen. Ich nehme Ihnen die Mühe gerne ab. Kann ich Ihnen denn noch mit irgendetwas anderem behilflich sein? Oh ja. Nee, passt schon. Ciao. Moment, ich wollte was ausprobieren eigentlich tatsächlich. Wurde mir gestern erzählt. Muss ich testen. Eugen. Hi. Das geht echt. Setz dich hin. Mist. Reicht schon wieder. Ich warte drauf, dass beim nächsten Versteckspielen ja alles so ausschaut wie ich, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich warte wirklich drauf. Das mache ich noch ganz traurig. Ganz traurig. Jo! Mit welchem Vergnügen die heute zu beginnen. Miau! Lass es plaudern. Weil ich viel haben, wenn diese herrliche Tag doch bloß mit nie enden würde. Miau! Ententanz for live. Ententanz ist mega. Ich habe Einfluss, willst du mal in Tierhandel GmbH einsteigen? Praktikum wird übersprungen, weil du Erfahrung hast. Lukas, hi. Wollt's weggehen? Hilfe! Nein. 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 Ah. Was wollte ich eigentlich hier drin? Scheiß verkaufen. Lukas, grüß dich. Hallo, wie geht's dir? Oha, wie viele Konkurrenten möchtest du? Wen meintest du, Sauki? Meintest du Jose oder meintest du mich? Ich will was verkaufen. Ich möchte das verkaufen, das. Nehmen wir. Klein, wie macht das? Mir geht's gut, Lukas, danke dir. Vielen lieben Dank. Ich hoffe, dir auch. Keine, wer konkurriert, atmet nicht mehr lang. Moment, suche ich dir raus, schicke ihn per Flüsternachricht. Achso.
Sonst, doch haben wir auch noch, was ist das hier? Die eigenen vier Wände, was für ein Gefühl. Nook Inc. belohnt jeden, der ein Haus baut oder erweitert mit den begehrten Nook-Meilen. Sind wir durch, nice. Habe jetzt alle Karten, eine fehlt mir noch und natürlich die 5. Serie, die jetzt rauskommt. Cat meintest du? Ich hätte zumindest alle Karten. Lukas, danke dir. Bis bald. Ciao, derweil. Muss aus den Nebeln verschwinden im Blöck. Wo ist Gunnar? Ah, da ist er. Hello. Ich grüße dich zu dieser späten Stunde, Emis. Ach, das gibt's ja auch, genau. Es soll ja auch kommen, dass man quasi die Insel umstellt. Sprich, wenn man eher früh aufsteht, eher spät aufsteht. Zum Beispiel jetzt für mich, wenn ich sage, okay, ich bin sowieso nie vor 6 Uhr abends online, sage ich jetzt mal, kann ich quasi die Bewohner dazu bringen, dass die quasi mehr nachtaktiv sind. Das finde ich auch sau cool. Das gleiche wie die Reisen mit dem Captain. Wenn man dann zu Inseln kommt, die dann mal Weihnachten sind, also mal Schnee sind, die mal Frühling sind, die dann quasi mal Tag oder Nacht sind. Das finde ich super. Und viele neue Meilen-Items gibt es auch. Ah, nice, okay. Das ist cool, denn ich habe ordentlich gesammelt. Ah, ich bin nur dabei. Sieht ganz nach dem Buch aus, das ich gelesen habe. Ich muss es verloren haben. Du hast mir einen großen Gefallen getan, also hoffe ich, dass dir dies ein wenig zusagt. Danke. Ich hänge an meiner Kittelschürze, doch nun soll sie dir gehören. Das Klonk ist immer neu, ne? Was war das jetzt? Hilfsbereit. Wer anderen Gutes tut, der belohnt sich eigentlich schon selbst, aber weil Nook Inc. so großzügig ist, bekommst du noch Meilen obendrauf, wenn du die Bitten deiner Nachbarn erfüllst. Achso, okay. Gitterschütze. Oh, ja, gut. Warum auch nicht? Das war auch schon ordentlich was zusammenbekommen. Ja, Nook-Meilen, das geht. Das ist ganz okay, würde ich sagen, ja. Ich habe aber extrem viel noch nicht, muss man dazu sagen. Ich habe noch, mein Haus ist nur, ich sage, es ist nur ein Raum eingerichtet, einer. Ich bin ja quasi jetzt noch ein bisschen am Insel designen. Weil ich jetzt schauen muss, ich bin ganz froh, wie gesagt, dass ich noch gar nicht so weit bin. Weil wenn es dann die Felder kommen und das Zeug, dann kann man da ein bisschen anders planen noch. Von dem her, ich werde zwar jetzt die Wege weitermachen. Definitiv. Je länger man spielt, umso länger dauert es, ja. Ich hole ihn als Steuerberater für die GmbH an. Toni? Also da, Gunnar sieht so aus, als hätte er auch locker ein paar gute Aktien anlegen können. Toni auf jeden Fall, Gunnar ist Steuerberater, Katze. Steuerberater for Life ist der. Unbedingt. Nickhead, du bist Geschäftsführerin. Dagi arbeitet für dich. Ist doch klar. Anders kann er gar nicht meinen. Wir wissen, wer der wahre Feind der Gesellschaft ist. Der Steuereintreiber. Der Steuereintreiber. Der Gute, wer kennt ihn nicht. Yeah. So, Le Insel Designer. Möchte ich? Wäre nicht schlecht, ja.
Ja, und bist direkt mit dem Rang Propfi ausgezeichnet. Der gute alte Propfi. Ich kann das wie Propfi. So, falsche Taste. Wo machen wir denn weiter? Sagt mir das mal, ha? Ihr wisst es doch. Ich bin mir da ziemlich sicher, dass ihr das wisst. Hier noch nicht. Wir könnten uns um den Campingplatz eventuell kümmern. Der vielleicht hier drüben gar nicht mehr so nice ist. Ich arbeite für niemanden außer meiner Inselinspektorchefin. Inselinspektorchefin. Wer ist denn das? Da, okay. Mhm. Jetzt bin ich neugierig. Nee. Und du nicht? Wir brauchen einen Tisch. Brauchen wir einen Tisch mit Tisch. Das ist schon fast belastend. Wegen Bezahlung schauen wir nochmal. Nee, alles gut. Ah. Machst du ein kleines Fitzelding rein? Ein Fitzelding, wer kennt es nicht? Es ist sehr klein und fitzelig. Es ist das Fitzelding. So. Warum auch immer da jetzt der Weg runtergeht. Das ist einfach so beschlossen. Citrox, hi. Grüß dich, was sagst du direkt? Mega hyped. Mega hyped, Citrox. Mega. Ich find's super. Ich freue mich über Schnitzel. Ich kann's gar nicht sagen. Was meinst du? Cool oder eher nicht so dein Fall? Also ich kann nur sagen, ich find's super. Fehlen nur noch die Minispiele. Ja, haben wir auch schon gesagt. Ja. Die Minispielinsel. Aber sie haben auch gesagt, das wäre gut, vielleicht kommt da noch was. Vielleicht ist da noch was dabei. Vielleicht haben sie nicht alles gesagt. Die Hoffnung stirbt zuletzt, sage ich jetzt mal. Aber ich finde, es kommt schon einiges jetzt. Es kommt schon wirklich einiges. Von dem her darf man sich wirklich nicht beschweren. Das letzte große Update, ja. Gut, stimmt, hast recht. Das letzte große Update. Das letzte große kostenlose Update, haben sie gesagt. Das war auch noch so eine Aussage. Ach echt, das geht? Cool. Das war asymmetrisch. Gut, dass ich das lang gesehen habe. Das macht Nintendo oft, dass gute Ideen in Nachfolgern einiger Spiele zu finden sind. Leider. Ich verstehe es nicht ganz, weil eigentlich die ganze mit der Switch ist ja erst richtig interessant worden. Jetzt verdienen sie ja am Online was, sage ich mal. Von dem her, sie bringen ja Möglichkeiten. Von dem her wundert es mich eigentlich, dass sie dann sowas nicht machen. Geht das so? Das kannst du hinein, gell?
Spielinsel Disco. Ja, gut, stimmt, hast recht. Hast recht, ja, das stimmt. Hm. Kriegt den nicht raus, gell? Ich bräuchte jetzt was zum Mampfen und ich habe nichts dabei. Ach, das ist auch so ein Ding, was ich gesehen habe. Mega Idee, dass die den, es gibt ja in Zukunft quasi auch einen Schrank, dass du quasi von überall auf der Insel auf den Lager zugreifen kannst. Das finde ich ja super. In Mario Maker 2 haben sie auch gesagt, das letzte große kostenlose Update und dann war das Game RIP. Hm. Ja, Mario Maker lebt ja eigentlich von den Sachen, die die Community oder die Leute quasi erstellen. Mich wundert, dass sie für Animal Crossing immer noch was machen, muss ich ehrlich sagen. Wundert mich echt. Doch schon ein Jahr oder 2 Jahre jetzt fast alt, 1,5 Jahr. Von dem her ist nicht selbstverständlich, muss man ehrlich sagen. Essen wollte ich was mit. Ja. Oder ein Genies. Gut, aber einiges kommt ja noch, doch noch mit dem Update dazu. Es kommt einiges dazu auf jeden Fall definitiv und vor allem ist es ja so, dass die, ich denke, dass werden ein paar Kleinigkeiten dazukommen. Vielleicht gibt es ja auch die Inseln, ich weiß es nicht. Musste dir mal am Herzen, ja, die haben sich dumm und dämlich verdient mit Animal Crossing. Ich meine, das hat sie so oft verkauft, dass das nicht mehr normal war. Die wollen es natürlich dementsprechend lange halten, ist ja klar. Ich habe gesagt, es kommt 3 Jahre Update-Support. Na gut, okay. Das ist dann, was soll Update-Support heißt. Muss man umlegen. Pflanzing. Dass die Arme kochen kann. Was ein Update-Support heißt eigentlich nur, dass sie quasi, also ich würde Update-Support so verstehen, dass sie quasi die Updates, die rauskommen, noch fixen. Also sprich noch reparieren. Ob das dann unbedingt heißt, dass sie neue Sachen bringen, weiß ich nicht. Würde ich jetzt anders verstehen. Würde ich anders verstehen. Aber ich meine, ich habe die Aussage nicht gemacht, von dem her. Nee, müssen wir anders machen. Machen wir so, genau. Was haben wir noch, was haben wir noch? Ich da. Wollen wir das so? Oder wollen wir das so? Kann man da drunter malen? Ich denke schon, oder? Geht das? Mal anders. Einmal so. Dann wollen wir noch dich mag ich noch. Und dann brauchen wir das hier. Ja, schwierig. Ich habe irgendwie das Gefühl, dass du vor dem Update noch Platz auf deiner Insel schaffen solltest. Du auch? Cat hat so eine Partyinsel. Aber ja, bei Cat ist es gut voll, das stimmt wohl.
Vor allem wegen dem Anbauen von Getreide mache ich mir sagen, ja, gut, aber Cat, komm, wenn du nicht hinkriegst, wer dann? Ich denke, dass viele die Insel fertig gebaut haben. Wir nehmen Sarah zum Beispiel, die, ich weiß nicht, ob sie halt da ist, aber die hat auch eine ziemlich fertige Insel, sag ich jetzt mal. Da ist halt auch so, ja, ich meine, wenn alles mal durch ist, ich benutze für das Getreide einfach mein kleines Kürbisfeld. Das geht auch. Wir können dir ja im Stream mal helfen. Ich glaube, das Kochen werden wir eh nicht oft benutzen. Ja, es kommt drauf an. Glaube ich auch nicht, aber es ist trotzdem ganz nice, dass es gibt. Was meinst du, Toni? Mir helfen? Hab schon eine Idee, aber ob das was wird? Bestimmt, bestimmt. Also bei Blumen Bäume außen umpflanzen. Das wäre gar nicht so schlecht. Würde ich gar nicht nein sagen, muss ich ehrlich sagen. Bin nur sehr pingelig, was die Wege hier angeht. Ja, warum nicht? War mal eine Studie im Stream bei Machtel und hab da gebuddelt. War mal eine Stunde bei Stream im Machtel, hab da gebuddelt mit anderen Spielern, weil er seine Insel leer machen wollte. Boah, das war anstrengend. Und vor allem die ganzen Früchte, die du essen musstest, ne? Das war ja schlimm. Ganze gute Obst. Ich mach die Disco-Kugel in mein Schlafzimmer. Ja, die Deckensachen, stimmt, ja genau, ihr habt recht. Die sind auch sau cool. Jetzt muss ich da mal weitermachen. Also ich fasse Animal Crossing jetzt wieder an, sobald das Update rauskommt. Ah, okay. Spielst du aktuell gar nicht? Kugel sucht sich Emotes. Ja, jetzt, was ja dazu kommt, bin sehr unkreativ. Ach Gott, nicht nur du. Nicht nur du. Tu mir da immer schwer. Du. Para, para. Du, geht das? Nee, das war blöd. Daher. Habst du das Gefühl, Mädels können das immer richtig gut? Das ist richtig, ja. Also, auch nicht alle, muss man auch wieder dazu sagen. Aber Mädels sind meistens ein bisschen kreativer, das ist richtig, ja. Das habe ich auch so im Gefühl, das ist wohl wahr. Nehmen sich, glaube ich, auch deutlich mehr Zeit für so Sachen, das ist das andere wieder. Wir hudeln da immer so drüber. Nee, das gefällt mir nicht. Sagt dann besser alles 25 Mal aus.
Der größte Teil der Community ist ja auch. Der größte Teil der Community sind Frauen bei Animal Crossing. Ist das so? Also ich würde es nicht beschwören, muss ich ehrlich sagen, aber könnte natürlich dagegen ja nichts sagen, weil ich es nicht weiß. Da so, nee, da passt da hin. Ja, genau, passt. Sorry, ich war leider wieder ziemlich abwesend, habe ich was verpasst. Nee, Luna, tatsächlich nicht. Du bist ein Mädchen. Dachte ich mir, ja. Habe ich. Also, man sieht es immer wieder mal. Ach Gott, Dagi, nicht so was kommen. Meine Frage bleibt bestehen. Mach mal eine Umfrage in deinem Chat. Eine Umfrage. Ich weiß gar nicht, wie das geht. Moment. Ähm. Animal Crossing. Spielerin oder Spieler? Zack. Ich hoffe, es funktioniert. Ich bin mir gar nicht sicher. Moment, ich versuch's. Geht es so? Ja, geht sogar. Das ist ein Ballon bei mir, ja. Da haben wir doch gar nichts getan. Wieso soll ich denn abschießen? Da haben wir Ballon. Minimax 18, vielen lieben Dank, danke dir. Willkommen, hi. Muss weg. Ah, der kommt bestimmt wieder. Bleiben die wirklich lange weg. Da passt es ganz gut, hätte ich gesagt. Und da. Hi, Minimax, hi. Oder Minimax. Minimax oder Minimax? So, was machen wir weiter noch? Wir haben hier noch eine Kleinigkeit. Blumen. Ich muss die, glaube ich, auflösen, die Abstimmung. Dann, glaube ich, sieht man sie. Ich finde das jetzt sehr hübsch aus. Was? Ich sehe das sehr hübsch aus. Ich bin so kreativ bei Animal Crossing, brauche immer ewig, bis ich mit was zufrieden bin. Ja, Luna, verstehe ich voll und ganz. Geht mir nicht anders. Kann ich dir Halloween dir weiß bringen? Hab da voll viel, wäre ich froh. Gerne, sehr gerne. Sehr, sehr gerne. Dir weiß mag ich sehr gerne. Danke dir.
Ach, nicht suggeriert. Doch, na komm. Ich habe die Insel auch schon gesehen. Kriegst du gleich. Kriegst du gleich. Ganz einen kleinen Moment, bitte. Vielleicht kann er ja... Ich habe es vorgelesen. Vielleicht kann er offiziell Twitch-Abstimmung nicht. Die offizielle Twitch-Abstimmung kenne ich tatsächlich nicht. Habe ich es vorher schon gesagt, Aki? Habe ich es vorher schon gesagt? Ich habe es gerade gemerkt, wie ich es vorgelesen habe. Also ich machte immer über Dinge, über Nightbot tatsächlich. Moment, wo haben wir es denn? Weil ich die im Chat quasi einmal frei machen kann. Vorhersagen gibt es? Ah, Abstimmung verwalten. Hinzufügen. Ah. Aber die dachte ich wirklich nicht. Ich habe schon mal gesehen tatsächlich. Zusätzliche Abstimmungen zulassen. 10 Bits pro Abstimmung, 200 Mountain pro Abstimmung. Wieso? Nochmal 10 Minuten. Ich mach das nicht mehr. Ach so, ich kann auswählen. Nein, nein, das soll nichts kosten. Jetzt okay. Dann kann ich die vom Nightbot mal kurz löschen. Moment, ich schau mal. Lass ich die mal laufen. Was ich meine nur, dass ich ein Mädchen bin und der gefragt hat, ob viele Mädchen oder Frauen, keine Ahnung, dieses Spiel spielen. Also, ja, nein, habe ich verstanden. Jose, kein Problem, kein Problem. Mir ist nur darum gegangen, ob ich quasi, ja, ist halt nicht. Hat irgendwie nicht funktioniert, glaube ich. Vermutlich, weil ich mitgemacht habe. Ist egal. Jetzt gibt es offiziell, die in 10 Minuten aus ist. Machtel, hi. Streamst du nicht selber, Machtel? Machtel. Nice, Doggy. So hundertprozentig ist es noch nicht, gell? Es fehlt noch irgendwas. Ich hab dich nicht vergessen, Minimax, gell? Also nur zur Erinnerung. Ich hab dich nicht vergessen. Wollen wir hier vielleicht einen Steinweg reinmachen? So in einem Bereich. Was Dark gesagt nicht. Okay, dann mache ich mache da wieder hin. Ich mache da wieder hin. Alles gut, alles gut. Was bitte alle bei der Abstimmung mitmachen. Bin neugierig. Emily. Ei.
Hello, einen wunderschönen, grüß dich. Morgen gibt's Genshin, weil du gerade da bist. Wenn ihr mögt, bitte sehr gerne bei der Abstimmung mitmachen. Wenn ihr möchtet. Würde mich freuen. Schaut das eigentlich aus da? So am Rand. Wir könnten tricksen. Ich glaube, ich mache das auch. Pass auf, machen wir anders. Habe ich gelernt. So, du bist jetzt einmal ein schwarzes Feld da. Und du bist auch ein Feld. Und da rein. Das schaut bestimmt mega kacke aus, aber ich versuche es trotzdem. Immer dieser Mietsmuggler. Warum Mietsmuggler? Ah, belastend. Also wegen dem Ding. Ne. Ja gut, aber man könnte da... Momo. Muggelmietz. Cheatmietz hat Maite immer gesagt zu mir. Wir brauchen rosa. Wir brauchen rosa. Oder weiß. Genau, die Blüte wollte ich mitnehmen, das war wichtig. Weiß können wir auch mal versuchen. Wie schaut denn das aus? Moment, ich muss die kurz umschaufeln. Hey Emitz, hallo, wir haben gerade darüber geredet, wie man mit weit entfernten Freunden in Kontakt bleibt. Ja, man könnte sich absprechen und dann gleichzeitig draußen zum gleichen Stern aufsehen. Oder so eine ausgezeichnete Bim-Bam. Oh ja, und dann fordert man zum asynchronen Synchrontanz auf. Man filmt sich beim Tanzen, schickt das wieder dem Freund und der wiederum schickt eins zurück. Weiß ja nicht, ich glaube, ich möchte nicht, dass alle da draußen sehen können, wie ich tanze. Cheat-Mietz. Cheater-Mietzi. Ich finde es übrigens toll, dass du heute ins Voice kommen willst. Stimmt, hat er gestern gesagt. Wenn es von jedem da draußen seltsame Videos gibt, ist es fast so, als gäbe es überhaupt keine. Das ist richtig. Also gibt fast keinen Sinn. Fast einen Sinn. Geh lieber, bevor ich noch weiter in deiner Theorien zustimme. Ich mach sofort auf, wenn ich mag's. Ich will bloß wie gesagt kurz den Bereich da oben fertig machen, weil wenn jemand auf der Insel ist, kann ich nicht weitermachen. Dass ich zumindest mal irgendwas geschissen krieg. Das ist gar nicht so leicht. Mir gefällt die Farbe da irgendwie nicht, ne? Kann das was? Oder was anderes, ne? Vielleicht sind wir auch in meiner. Wir sind nicht auf Tinder, Toni. Ich bin immer noch für den Toni Zahnpflegestream. Bin ich ja tatsächlich, ja. Lalo Drache, hi. Grüß dich. Hallo. Servus.
Mach ich mal kurz das Ding auf den Dodo-Code. Moment. Wenn ich schon die weiß geschenkt kriege, dann mag ich die auch. Ach, Moment. Werde ich hier gerade angemacht oder wird meine Welt geleugnet? Beides, Dagi. Es wird geleugnet, dass du angemacht wirst. Wenn du einen Zahnstream machst, komme ich mal ins Voice. Ja, das ist ein Angebot. Das ist ein Angebot. Luna? Luna sage ich, mein Gott. Entschuldigung. Toni wollte ich sagen. Jetzt musst du abliefern, Toni. Was habt ihr mit dir alle? Es ist einfach nur mega lustig. Hättest du gesagt, du... Keine Ahnung. Wäschst du die Haare und hättest halt an Dingern Haarewasch-Stream geben. Oder wenn du sagst, du putzt das Waschbecken, hättest du einen Waschbeckenputz-Stream geben. Das wäre egal gewesen. Es hat nur einfach gerade gut passt in dem Moment. Ja, bitte einladen. Dodo überfordert. So, Dodo-Code 47QQ8. 47QQ8. QQ8, jawohl. Und Lala Drache, hi. Ich hoffe, dir geht's gut. Nochmal. Har har. Und ich, meinen Freund nicht mit dir. Was? Ich werde meinen Hund nicht mit dir betrügen. Achso, und ich meine Freund nicht. Schlechter Vergleich ist gerade aktuell, ne? Oh, was hast du? Weint die? Ach Gott, na, die trainiert. Ach. Huch, du kannst heute ja gar nicht genug von meiner Gesellschaft bekommen. Ich bin richtig froh. Wir plaudern. Nun ist endlich Freitag. Manch einer macht an einem Freitag die Nacht zum Tag. Nun, wenn du demjenigen etwas dran liegt, nur zu. Es ist ja nicht so, dass ich neidisch wäre. Aha. Also wir haben auch aktuell bei anscheinend 10 Abstimmungen haben 80% Frauen aktuell bei Animal Crossing. Ich bin jetzt nicht dabei tatsächlich, weil ich nicht abstimmen kann. Und ich kann nicht mit abstimmen, wenn ich selber machte die Auswertung. Also stimmt nicht ganz. Aber komm mal zu Insel. Ah, okay, auch nicht schlecht. Komm. Ist Minimax eigentlich noch da? Ich glaube nicht mehr, ne? Der Lutz kommt. Ja, hi. Ne, die musste weg, hat sie geschrieben. Oh, sorry, ich muss auf. Ah, okay. Habe ich nicht gelesen, okay. Egal. Kriegen wir wieder. Dafür ist jetzt woanders da.
Aber doch noch wegen einer Vorlage, Schatz. Oh mein Gott. Hi. Hallo. Das ist klar, was das heißt, wenn du auf meiner Insel bist, oder? Wir brauchen das Ententanzritual. Kommt drauf an, was. Stern ist bitte nicht. Die weiß nämlich immer gerne. Ach, da unten ist nur ein Richtwert. Oh, nice. Oh, nice, danke dir. Siehst du? Ich habe einen Tisch mit. Ein Tisch, okay. Ein Retro-Klapptisch. Da kann ich glaube nicht. Ah, schade. Aber danke dir. Hol der Bomber macht das, kein Problem. Sogar was Neues, ja. Übrigens, Bella, glaube ich, bastelt gerade, wenn du was brauchst. Hat sie zumindest vorhin. Ich kann dir Sternis geben, 1000 pro Arbeitsstunde. In Animal Crossing. Da glaube ich, könntest du Cat nicht mehr bezahlen. Cat arbeitet quasi mit Bewohnersuche rund um die Uhr. Planen wir jetzt quasi noch irgendwie. Oh. Da ist noch Cats Verwüstung von gestern. Leitern gibt es ja auch jetzt dann. Stimmt, ja. Hier müssen wir noch hin. Hier rüber. Aber ich glaube, das geht so, oder? Kann man schon lassen. Keine Outdoor-Küche hier draußen. Das glaube ich geht schon. Das finden wir ein bisschen komisch da, die Dinger. 1000 Schuss Gold werfe ich in den Müll, wenn es gerade nicht passt. Ja, aber Cat spielt doch ganz, ganz viel. Er spielt die 5 Tage vor, dann bist du arm. Lea, hi, grüß dich, hallo. Jetzt muss ich mal schauen, was ich gestern von Cat gelernt habe. Das geht. Es ist umständlich, aber es geht. Aber es geht. Oh mein Gott, ich bin so gehypt auf das Animal Crossing Update. Lea, oh, nee, Ende. Nicht nur du. Haben wir gerade vorhin schon drüber geredet. Es wird mega. Es wird super. Es wird einfach nur geil. So musste ich das früher immer machen, wo die Inseldesign die noch nicht gab. Oh mein Gott. Bist du schon so lang dabei bei Animal Crossing, dass du das immer so machen musstest?
Soll ich dir Blume schicken zur Aufheiterung? Hey. Bis gleich, Luna. Da kommt noch wer. Ich kann nicht mehr drauf warten und ich kann meine einfach so nicht weiter umbauen. Ja, möchtest du Blume? Ich bin wieder da, Ronja. Hi. Jetzt. Hab gerade gequatscht. Achso. Ich kann achso, 47 QQ8. Ach. Wer kommt denn da? Möchtest Oh, mega nice. Du schaust da cool aus. Machst du Werbung, Toni? Gell? Für Kai. Oh, kommt noch wer. Der will rein ins Mieshaus, darf er jederzeit. Ich freue mich über jeden, der kommt. Seit wann ist der Chat von Meets eigentlich eine Dating-Plattform? Warum Dating-Plattform? Verstehe ich da was nicht? Eine kreative Küstenbewohnerin kommt. Aus Party Island. Ach, das kann man sich erst installieren. Gibt per App auch. Hat der alles neu gemacht? Ah, hast du Windows 11 schon? Ich hab's noch gar nicht gekriegt. Ist ja eigentlich nur, es heißt zwar Windows 11, aber es ist ja eigentlich nur das nächste große Windows 10 Update, sag jetzt mal. Es heißt halt mal anders. Ich verstehe es auch noch nicht so ganz, ne? Gut, ja, okay, stimmt, hast recht. Es sieht anders aus. Deswegen denke ich mal auch der Name Windows 11, weil sie das Design geändert haben. Hat einige neue Features wie Auto HDR. Ah, okay. Hallo. Jetzt geht's runter, merke ich. Ich spüre eine Angel. Ich spüre Angel. Für das viel besser als kalte 10. Du sprichst mit jemandem, der lange Zeit immer noch Dark Wolf, okay. Dann spüre ich einen Tierhändler. Ich habe lange Zeit das auf die alte Windows-Version umbaut. Optisch. Weil ich die ganzen Spielereien einfach nicht wollte. Bei mir sowieso alles im Dark-Thema, also ist eigentlich ziemlich wurscht. Das ganze Durchsichtige mochte ich am Anfang nicht. Und dann kann man alles wieder umstellen, das ist auch kein Thema nicht. Aber mir gefällt es generell auch auf. Auch ja, das Alpha. Ich habe mir schon einiges angeschaut.
Ja, sag ja, ich spüre Angel. Mehr habe ich nicht gesagt. Partei. Emily schaust auch vorbei. Oder Lea. Hätten noch Platz. Toni darf natürlich auch kommen, wenn sie mag. Szene nicht. Die alten. Teilweise im Retro-Look. Teilweise. Hallo. Verlierst du irgendwer was? Mal kurz angrabbeln, wisst ihr doch. Die Weiß muss man immer angrabbeln. Ich glaube, die kenne ich schon mal, Ruska. Die musste ich für irgendwen basteln. Ich weiß gar nicht. Afrika kenne ich ja. Okay. Ablegen. Oh, Dankeschön. Machen wir die Miets nochmal. Daki, machen wir Miets nochmal. Dann kannst du vergleichen. Ich komme auch gleich, habe aber jemanden auf dem Campingplatz. Achso, okay. Kätchen, durfte ich deine Mütze kategorisieren, bitte? Cat? Luna, brauchst du meine auch? Die weiße oder nur die schwarze? Luna, für dich. Luna. Was die? Die weiß wäre auch. Lass mal mit. Dann Moment. Oh mein Gott, voll die Dinger. Mit 10 Stadtmusikanten. XP konnte man auch wie 800 TH sehen lassen, glaube ich, oder? Ich glaube Kai, ja. Du kannst recht haben. Ja, möglich. Du wirst auch meine Chili-Jacke katalogisieren. Die Chili-Jacke. Die Galaxy-Dingsbums. Ich fand das Design auch immer ganz gut. Ja, hat es gehabt. Ich spüre ganz große Angel. Schön grau mit Staubbatten. Stimmt, ja. Die Angel. Macht Psyche wieder etwas heile. Ich glaube nicht die Leute, oh mein Gott. Darky oder den, ich bin gespannt. Sophiechen, hi. Grüß dich, hallo, willkommen. Hi. Wir bilden eine
Grog Gang. Bis wir explodieren. Fast da kommen die klar. Luna, hinter dir liegt der Pulli. Kai denkt sich so, WTF. Mineli. Ach, ich wollte auch, aber mein Nintendo ist leer. Ach, schade. Wie viele Panflöten hast du dabei? Von Österreich? Nee, ich bin aus Bayern. Aus der Oberpfalz. Tatsächlich. Aber ist nicht weit weg von Österreich. Ich bin sehr nah an Österreich. Ich bin Stopper und Onkel. Haben wir gestern auch schon gemacht. Ich liebe, wie ruhig Animal Crossing einfach ist. Immer so entspannend. Ja, das stimmt. Vor allem mit den ganzen schiefen Tönen, die mir raushauen, ne? Toni! Oh, da kommt noch wer. Gestern Abend haben wir noch Cat und ich haben wir gestern Abend noch gedanced, eine ganze Zeit lang in Animal Crossing. Mit den Emotes. Yeah. Minili, vielen lieben Dank. Danke dir. Willkommen. Dein Tag, das ist auch mega. Finde deshalb direkt gefolgt. Ja Gott, scheiße. Danke dir. Es ist halt schön. Du hast Mütze was katalogisiert. Ich will, please. Toni, Luna möchte dich angrabbeln, aber nur am Kopf. Ententanz for real. Die Emloy ist da. Ahoi. Die muss mal ein bisschen irgendwo da in die Hütte rein. Toni? Da kommt noch wer. Gar nicht so leicht hier. Oh, jetzt wird's persönlich. Doch, du hast einen... Oh Mann. Mir voll die Insel, ja? Glaube ich ja. Ach, Kai geht wieder.
Wolfi geht. Okay. Oder Dagi kommt bestimmt wieder. Bin fast sicher. Ja, angrabbeln alle an. Wie lange der mal lädt, ne? Wie findet ihr das Update, das am 5. November kommt? Absolut mega, finde ich's. Ich hol Grogis mit Anziehpflicht. Aktuell 2467. Diese Panflöte, Mann, ich lieb's. Ich habe von Toni gelernt, also von Toni Rockt, man muss immer ein Tambourin dabei haben. Das ist wichtig. Seitdem habe ich immer ein Tambourin dabei. Wenn ich ja keinen Platz mehr habe, aber ich habe ein Tambourin dabei. Es ist wichtig. Es ist sehr wichtig. Die Panflöte ist, halt noch, ist jetzt mindestens genauso gut. Der Tambourin ist halt mega. Komm, das schaut schon cool aus. Es ist nervig. Es ist lustig. Mehr muss es nicht sein. Und es schaut süß aus. Niemand darf kommen, halt. Frisch aus der Waldorfschule. Ach Gott. Da müssen wir noch tanzen dazu. Da langsam wird's eng. Die Josi sind da. Ahoi. Man sollte immer wissen, was ein Tambourin ist. Ja. Also ich beichte, dass ich meinen Hamstersuche finde. Ui. Das ist schlecht. Locken vielleicht mit irgendwas zum... Mit unserem... Wann was? Essen die Toastbrot? Können wir da auf Zeit haben? Können wir später gerne machen. Ja, genau. Luna, da. Hey. Oh mein Gott. Ich würde mich wieder nass machen, ne? Ich pfeife das Ohr, komm her. Mach was noch Tinnitus. Tambourin ist super. Ich habe sogar markiert. Ich verabschiede mich dann mal wieder. Hau mich jetzt auf Ohr. Schönen Abend noch. Sophiechen, gute Nacht. Schlaf gut. Vielen lieben Dank fürs dabei sein. Danke dir. Schlaf gut. Ich könnte noch Okarinas machen, wenn ihr braucht. Das Ungarn habe ich da, okay. Tempo, Arin, Toni, ernsthaft. Jetzt bin ich mir hundertprozentig sicher. Ja, ja, ja. Das war Kätzchenswitz. Wo ich das glauben soll, ich weiß ja nicht. Ich
Ich glaube, der kam von dir, bin ich mir ziemlich sicher. Ach, Maracas hätte ich auch noch. Stimmt da. Moment mal. Was brauchen wir für die Ocarina? Ich glaube, Lehm, ne? Ich hab Unkraut, ja, ich hab Unkraut. Lucky. Bist du vielleicht die Insel? Wer geht? Ach, Kai, okay. Ciao, danke dir. Krieg noch Inselbesuch. Ah, okay. Bei dir war ich, glaube ich, auch noch. Oder doch? Nee, bei dir war ich auch noch nicht. Stimmt. Ich habe nur drüber gelacht. Guck doch hoch. Ich kann gar nicht so weit lesen, Toni. Wenn ich den Kopf so weit hoch tue, dann krieg ich's im Nacken, weißt du? So, nein, ich habe bloß gelesen, dass du. Next Stream. Eilt gar nicht. Pff, war jetzt. Was war? War jetzt überflüssig. Ich habe irgendwie zu viele DIYs, ne? Da. Besuch für 10 Minuten, dann mache ich aus. Ah, okay. Wir hatten alle noch nix. Emily, ja. Das ist schön. Ich mag dich auch. Aber es ist ein bisschen früh, muss ich ganz ehrlich sagen. Müssen wir die gleich heiraten, ne? Also so ist das auch nicht. Okay, Emily. Hier liegt ein Ding für dich rum, Ocarina. Hat wer den Conjuring 3 schon angeschaut? Nee, ich habe noch nicht gesehen. Eins und zwei ja. Die ganzen Annabelle und alles, was dazugehört, kenne ich ja. Auch den mexikanischen Film. Jetzt weiß ich gerade nicht, wie der geheißen hat. Also, wo es um die Mexikanerin geht. Jetzt werde ich eifersüchtig. Ich habe keine. Tamarin habe ich ja nicht mehr. Ocarina kann ich dir geben, Jose, wenn du magst. Da gab's, muss mal schauen. Conjuring und Annabelle, glaube ich, gehört da zusammen. Und da gibt es noch eine Story, die auch dazu gehört. Ich dachte Mexikanerin oder ist es ein Ding? Irgendein südamerikanische Frau, glaube ich. Mit Twitch nicht gleich. Da habe ich nie gesagt. Muss ich mal googeln. Ich kann mal kurz schauen auch. Conjuring Filme. Genau, da sehe ich die Annabelle-Fresse schon. Genau, mit wo ist es? The Nun. Ah, da. Die Nonne hat dazu gehört. The Nun und Loranas Fluch. Das meinte ich, glaube ich. Loranas Fluch hat noch dazu gehört. Mit Doppel-L schreiben das anscheinend. Oder mit I. Lioranas Fluch. Ich weiß es gar nicht gerade. Emily hier. Ocarina. Wo ist die Hose? Aber.
Irgendwie habe ich Angst vor dir, Toni. Ich wollte hier noch unbedingt das länger zuschauen. Eigentlich bin ich ja müde. Schön, bin wieder da, kann nicht schlafen. Ach, schön. Also, schön. Es ist nicht schön, dass du nicht schlafen kannst, aber schön, dass du wieder kommst. Freue mich. Luna, hier. Luna, hier hinten ist der Helm. So, jetzt alle in Reihe aufstellen und Ententanz. Fertig und? Weiß ich vor dem irgendwas? Was sammeln wir? Ich sehe nichts, ich habe ein Blatt im Gesicht. Ich weiß, gab es noch so richtig gemütlich am irgendwas spielen. Da rennen alle weg. Ich bin enttäuscht. Ah. Oh. Sammelt jetzt eigentlich alle was anderes? Oder angeln wir? Oder was geht's eigentlich? Oder kann ich auch Käfer sammeln? Oder Blumen zupfen? Oder Bewohner? Was gilt denn alles? Ich weiß nicht. Kann man Tonis fangen? Ich hab da gerade eine. Egal was. Habe ich schon verloren wahrscheinlich. Na wohl, ist noch ein bisschen Zeit. Hier ist ja alles leer geangelt. Ganze Insel ist fischlos. Ah ja, genau, mein Hexenzirkel. Für alle, die noch gar nicht kennen. Hier machen wir regelmäßig Voodoo. Fisch mit Ü. Weiß an. Ich hasse Fische in Animal Crossing, habe ich schon mal gesagt. Will mich einfach nicht. Ach Gott. Ich sauf gerade noch. Ich bin am Überlegen, mir auch New Horizons zu kaufen. Habe ich alle anderen Animal Crossing Teile auch schon. Wo ist dir? Ich kann da gar nicht sagen, wie geil das Spiel ist. Also ich habe nur New Leaf ein bisschen gespielt, muss ich ehrlich sagen. Und New Horizons ist ein richtiges erstes Animal Crossing. Wenn dir die anderen gefallen haben, du wirst New Horizons lieben. Verspreche ich dir. Hört sich vielversprechend an. Schau mal die Tage. Ja, es kommt vor allem mit einem riesen Update raus. Am 5. November. Kostenloses Update, ein ganz großes. Und Toni ist gefangen.
Da bist du gefangen, Toni. Und dann am Ding hilf mir am... Und es kommt auch noch die Home Designer App kommt noch raus. Aber die kostet dann, glaube ich, irgendwie 25 Euro oder sowas. Als kostenpflichtiges DLC, sag ich jetzt mal. Fress den Köder jetzt. Guter Güldner. Alter, was war jetzt los? Das war zu viel. Also ich habe 6. Ich war nicht der Höchste, das weiß ich. Ich habe nur 2 mit 7 gesehen, glaube ich. Jose und Emily? Und wo ist jetzt Toni gefangen? Kommt da raus. Toni, was los? Zumal ich von den fetten Reizhusten habe, also fette Erkältung, weshalb ich auch nicht so easy einschlafen kann. Ach, das ist schlecht. Das tut mir leid. Gute Besserung wünsche ich dir. Toni, was kommst du raus hier? Wusste ich auch nicht, Toni. Ich wusste es ebenfalls nicht. Emily. Ich habe nur reagiert. Ich habe gesehen, U läuft und ich bin weggerannt. Ich habe ein Tambourin, Toni, komm rüber zu mir. Ah, warte mal, Toni, Moment. Komm mal her, ich hab noch Sachen von dir, schau mal. Diese Geräusche sind so niedlich, ja, ich find's auch. Ah, warte mal kurz mit, ich komm gleich wieder.
Moment. Ich hol mal schnell was. Ich habe da glaube ich noch was. Moment mal. Ich habe es vorhin gesehen. Sophie, weil du gerade da bist, und es kommt, schau dir mal die Animal Crossing Direct an, die jetzt rauskommen soll, oder die jetzt rauskommen ist. Es sind geplant, glaube ich, noch das Café kommt zum Beispiel noch. Mit Kofi, das du ja aus Nulli wahrscheinlich kennst, denke ich mal. Die da. Das gibt es quasi jetzt auch wieder wie früher, wie ganz, ganz früher im Museum drin. Und die, ja, wie gesagt, die Freunde-Insel kommt wohl anscheinend nicht. Das ist aktuell noch nicht bestätigt. Leider. Das wäre ganz schön gewesen. Ich krieg gerade eine Aufforderung zu tanzen. Moment, die muss ich natürlich annehmen, hilft nichts. Ach Gott, Mann, ich bin so blöd. Und das ist ja lustig. Die macht das super. Ach Gott. Was haben wir denn noch? Emil Springer, WTF. Schau mal, warum tauche ich hier mit der Stoppuhr alleine? Gibt es eigentlich noch diesen Angry Malwurf, der kommt, wenn man vergessen hat zu speichern? Weiß ich gar nicht. Kleine Kreise, große, wir kneten den Teig, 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 wir dancen, wir kneten den Teig, wir kneten den Teig, wir kneten den Teig, wir machen ihn klein, wir machen ihn klein, wir machen ihn größer, wir machen ihn größer, wir machen ihn größer, wir machen ihn viel größer und wir dancen. Headbang.
Was nee, nur als Notruf hört man ihn noch. Als Notruf? Ich fühle mich gemobbt. Wieso fühlst du dich gemobbt? Also Toni. Nein, der leitet jetzt die Notrettung. Achso, wenn du quasi raus bist. Ah, alles klar. Na, schade, aber eigentlich gut, dass er hat den ja voll angemalt. Hab immer fast geweint, oh mein Gott. Wolfi hat nur für mich eine Stoppuhr gestellt und ich angel und denke die ganze Zeit, alle spielen mit. Das Twitch nicht bannen, wieso? Mach den Inselbad, der kommt vorbei, Lea. Achso, ich meinte Notrettung, wenn man nicht mal verbaut hat und nicht mal mehr rauskommt. Ich denke, die hat Jose gestellt, dachte ich, oder? Die Stoppuhr. Ich habe es ehrlich gesagt nicht gelesen, was er geschrieben hat. Moment. Nicht so schnell wie zum Moment. So. Schneller! Hat Jose nur für mich gestellt. Ich habe gerade einmal 10 Minuten alleine gefischt. Das machst du doch immer, Toni. Also fischen meine ich. Es ist wunderschön. Aber Lea, komm vorbei. Ich muss mal schauen, wie der Dodo-Code war. Wenn du dabei weißt. Ich habe irgendwas mit Q47 QQ8. War das was? 47 QQ8, ja. So, ich mache jetzt eine kleine Inselführung. Ach so, okay. Du musst mal die Twitch. Richtlinien du. Wer denn, Dagi? Warum lässt mich wer bannen? Was meinst du, Dagi? Er hat so schnell Emotes gespammt. Habe ich jetzt irgendwas überhaupt nicht mitgekriegt?
Du hast es falsch aussehen lassen. Hä? Kann mir das irgendwer erklären, bitte? Alles Interpretationen, Schatz. Toni, ich bin bei dir. Ich kapier's auch nicht. Und zwar überhaupt nicht. Cat auch nicht, okay. Ich sitz links am Rand auf dem Rasen. Kannst du kommen? Okay. Ich kapier's auch nicht. Emily, hast du dir als Rassel gespammt? Was? Emily hat, als du die Rassel gespammt hast, sich vor dich gestellt und es falsch aussehen lassen. Das habe ich nicht gesehen. Mir ist zu viel. Wie, was? Wie schaut denn das aus? Das kann man da falsch verstehen. Mach mal bitte nochmal Emily, mich würde es interessieren. Komm, wir gehen schwimmen beim Flughafen. Hm. Folgt jetzt auch auf Insta. Vielen lieben Dank, Dankeschön. Aber besser nicht das letzte Foto anschauen. Oh Gott, ich war so blöd, ich drin hab. Ach, scheiße. Wo ist Luna eigentlich? Luna? Ach, Luna. Was ist los? Kommst du wieder? Ach, Luna. Gibt's auch keinen Grund, oder? Also zumindest hier nicht.
Hab doch einen. Mit der Axt ins Wasser springen, ne? Weißt du, wie man die Rolle macht? Und dann habe ich gesagt, alles gut. Ach Gott. Macht mein Leben Purzelbaum. Kurz angrollen. Ah, als du den Purzelbaum machst, du musst rennen. Mit B hinrennen quasi und während du rennst, musst du dann quasi A drücken. Ungefähr auf Höhe vom Ausgang. Ach, tut dir da weh, Luna, das tut mir leid. Arme. Also, I guess, ich werde jetzt öfter mal vorbeischauen, wenn du streamst. Ihr seid ja alle so lieb. So vielen lieben Dank, aber nicht wundern. Ich streame auch andere Sachen. Ich streame auch Horrorrichtung, zum Beispiel immer wieder mal, muss ich gleich dazu sagen. Also nicht wundern. Animal Crossing kommt regelmäßig. Morgen zum Beispiel werde ich Genshin machen, Genshin Impact. Genau. Und wie gesagt, es kommt auch anderes. Sonntag ist meistens Mario Kart. Ah, nice, okay. Freut mich. Also Mario Kart zum Beispiel jeden Sonntag meistens. Also sagen wir mal so gut wie jeden Sonntag. Ganz gern mitfahren. Warte mal. Machen wir es gleich so. Was los? Geht's so gut? Max Pommes. Ich folge euch allen, aber nicht nur auf Twitch. Ja, tut wieder weh, musste ich wieder Pflaster wechseln, das 4-mal heute schon. Ach Gott. Ja, schade. Ich hoffe, das ist bald vorbei oder ich hoffe, das heilt schnell zu. Pommes wären halt jetzt schon geil, ne? Oder Fingernudeln, also Schupfnudeln oder irgendwie sowas. Oder Gnocchi. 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 Die guten alten bayerischen Gnocchi. Ich weiß gar nicht, ob du auch gestalkt. Auf Instagram, glaube ich, stalkt er mich nicht. Ich bin mir gar nicht sicher. Oh. Ja. Ja, nice. Ja. Endlich kann wir die DIYs brauchen. Freut mich ohne Ende. Ich dachte schon, es werden immer mehr. Ist eigentlich Emelina da?
Family Pech. Kommst du nicht mehr runter von mir. Oder kommt Dagi wieder? Ich zocke dich auf Insta-Witz, das weiß ich. Habe ich aber kein Problem damit. Passier mal was, machst du ein Bild von meinem Pass. Ich fotografiere immer alle. Alle die neuesten fotografiere ich. Ich musste wahrscheinlich irgendwann die Bilder löschen von mir auf der Switch, weil das wirklich langsam viele sind. Aber ich habe immer die auch fotografiert. Die anderen habe ich schon. Cat und Toni. Soll ich es löschen? Social Media nur Twitch, aber außerhalb davon nicht 110 rufen. Was machst du da? Ach so. Nee, ist nicht ungewöhnlich für mich, weißt du, was nicht gesehen haben. Livestream verstehst du. Du musst nicht jeder Kunde. Nee, es ist nicht ungewöhnlich für mich, weißt du, was nicht gesehen habe. Livestream verstehst du und der muss nicht jeder Kunde. Achso, aber ich schaue die Pässe immer durch, Jose. Mit dem musst du rechnen, wenn ich wenn du quasi auf der Insel bist und man durchblättert. Das sieht man im Livestream tatsächlich, das stimmt, ja. Aber kann ja keiner was anfangen damit. Den Namen kann ja keiner suchen. Bei dir. Aber du hast gut was brauchen können, Respekt. Ich will euch alles stalken auf Insta. Kannst du? Ich würde mich auch gern stalken auf Insta, wenn ihr alle nicht habt. Ich freue mich auch. Was meinst du, Dagi? Sophiechen, gute Nacht, schlaf gut. Diesmal wirklich. Meinst du mich, Dagi? Ach, da pennt die rum. Was denn, Dagi? Die kannst du alle mitnehmen, wenn du magst. Mich hast du heute bis zum bitteren Ende am Hals. Kein Problem. Was betraust du mich bei Schlafen mit? Du hast nicht geschlafen. Kai, gute Nacht. Walla, was los? Walla, Grüße.
Und bist du da mit Animal Crossing? Weiß ich noch nicht genau. Was denn? Ach, Kürbistor. Frech. Den muss man rechnen, Emily. Hilft nix. Was, du alles dabei? Kirschblüten, Zweigbündel, Kirschblüten, Laterne, Kirschblüten, Zweigbündel, Kirschblüten, Laterne, Kürbistor. Wo ist es her? Ich sehe schon. Emily ist eine kleine Sadistin. Die mag das, wenn sie jemanden hauen kann. Mhm. Seht ihr das? Ja, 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 ja. Da. Das sind meine Mods. Kathi ist nicht besser. Oh Gott. Ah, das hast du in dem Lager gehabt. Danke dir. Dankeschön. Ich merke schon, ich brauche für hier draußen mehr Sitzmöglichkeiten. Das merke ich schon. Man fühlt jetzt alles. Ah, nice. Brauchst du Holz, Toni? Was brauchst du denn? Ja, du kannst gern sammeln, aber ich kann da einfach nicht geben, wenn du magst. Hm? Okay, dann ist okay. Dann darfst du gerne. Hau bloß nicht so oft hin. Ich glaube, die Bäume halten bloß dreimal aus mit dem Ding, ne? Das mir den ganzen Wald abmäht. Cat, was machen die da? Hm? Sag doch mal. Kirschblütenzweigbündel. Und Kirschblütenlaterne. Gab's, glaube ich, schon. Also eine Kirschblütenlaterne, Kirschblütenzweigbündel. Es ist mega schön. Ich muss gleich weinen, weil meine Ohren bluten. Rathaus soll mal kommen.
Was schaut daran jetzt komisch aus? Ich verstehe es nicht. Tumble ist auch mega nice. Schon, das alles stimmt. Du spamst quasi gerade die Switch-Taste zum Foto machen. Moment, das kann ich machen. Okay, also irgendwie ein Fetisch an mir gefressen, ich merke das schon. Guck. Ach, das meintest du. Ach Gott, das habe ich gar nicht gesehen. Liebste von Luna. Und Emily war da. Ach Gott. Und Liebste von Luna. Ach schön. Das von dir steht auch noch dran, Wolfi. Ataki. Ja, der Cat. Mich verewigt. Ui, das Foto machen. Wie viele Dinge hast du drauf? Bist du morgen dabei, Emily? Genshin? Wer war noch da? Wer geht? Ach, Toni. Wann kann das Bewerbungsgespräch eigentlich starten? Machen wir schon noch. Wenn du schon Stufe 16 bist. Ich meine, ob du im Stream dabei bist. Er kult mit dem. Ach, Toni. Gute Besserung. Achso, ja, ich guide dich. Bin ich gespannt.
Wenn du Mod wärst, kommt dann auch das T-Shirt Frage für einen Freund. Ob sie als Mod Einfluss aufs T-Shirt hat, weiß ich jetzt aktuell nicht. Oh, Toni, gute Besserung. Wo ist denn mein T-Shirt? Ach Gott. Luna fragt seit längerer Zeit immer wieder mal nach dem Erdbeermäß-T-Shirt. Ich zeige euch mal ich müsste entweder nächste Woche oder übernächste Woche, müsste ich neue Emotes kriegen. Die ich eh nicht hernehmen kann, aber ich dachte mir eigentlich für Halloween wäre ganz lustig, wenn ich das High-Emote quasi austausche gegen ein anderes Emote. Natürlich auch ein High-Emote, aber halt ein anderes Emote. Und für Weihnachten dachte ich mir das Herzchen-Emote. Also wird quasi gegen ein anderes Herzchen-Emote ausgetauscht. Das schaut nicht anders aus. Das Herzchen-Emote quasi habe ich dann verweihnachtlicht und das High-Emote habe ich als Halloween. Version quasi gedacht. Ich kriege noch ein paar andere auch noch, aber das dauert, bis wir die hernehmen können. Wie willst du auch eins? Vielleicht haben wir da eine Chance auf ein T-Shirt. Wird verhandelt. Muss kurz warten, Emily. Josi schreibt gerade noch, glaube ich. Alle, die ein T-Shirt haben wollen, bitte hier schreien. Ach, Switch alle, blub. Okay, scheiße. Einmal Helikopter. Sticks High. Ahoi. Hallo. Grüße. Danke, du als Mod, ich bin mir gar nicht so sicher. Mir geht's gut, danke dir. Ich hoffe dir auch. Ich sag mal, Mod-Anwärter haben wir ja zwei. Zwei zusätzlich noch, nämlich einmal Lea, Rainbow Katzi und Luna, nicht zu vergessen. Ich würde mich freuen, wenn quasi die Mods sich auch ein bisschen um den Discord kümmern würden. Supportest du LGBTQIA+? Ich muss ganz ehrlich sagen, ich weiß gar nicht, was das genau komplett alles ausgesprochen heißt. Ich habe da kein Problem damit, muss ich ehrlich sagen. Hatte ich nie. Warum? Also supporten, ich weiß nicht, wie man das sonderlich supporten kann. Also ich lass die Leute doch. Darf ich dir eine Geschichte erzählen? Muss ich erst loswerden? Gern. Josi. Ach nett, Dankeschön. Und danke natürlich auch wieder. Danke an Glauben gemalt. Ey, du weißt, ich meinen... Was? Ey, du weißt, ich meine meinen Troll nicht ernst und ich bin auch gegen die Leute, die nerven. Wird nicht so schnell schlecht sein. Danke, weiß ich. Weiß ich. Luna und Lena hört sich fabelhaft an. Lea.
Evelyn ist so oder so schon fabelhaft. Evelyn? Aber ich gerade noch Batman-Checker. Ich weiß nicht, was du genau meinst damit, aber. Also ich weiß schon, um was es geht, oder ich weiß auch, was du meinst. Aber ich bin, Lea Emily. Da war jetzt ein bisschen was anderes drin, ja. Ich habe es gerade so überflogen. Ui. Ja, so kann es gehen. Dann gibt es Emily, die Anspielung gemacht. Ich habe endlich mal Mod-Arbeit geleistet. War sogar ziemlich gut, ja. Ich kann gar nicht so weit lesen. Aber, ja. Du hast es nicht gesehen, Daki. Die Nachricht, die sie schicken wollte. Oder er. Die Person. Nicht sagen, das trifft so, das ist richtig. Was ist da passiert? Das kann man schlecht schreiben. Ich würde trotzdem noch mal gern auf Batman Checker drauf eingehen. Ich hatte falsch verstehen, ich habe da definitiv kein Problem damit, wirklich nicht. Also, ich verstehe nicht, wie man Probleme damit haben kann. Wenn das die Aussage ist, die du nicht hören möchtest, dann tut es mir leid. Aber ich lasse die Leute so, wie es wollen. Also, Hashtag Werbung, Erdbeermist-T-Shirt haben wollen. Von dem her supporten direkt aktiv, sag jetzt mal aktuell nicht, wenn du das so meinst, aber ich bin da definitiv auch nicht dagegen. Das mit den T-Shirts, also wenn es weitermacht, dann wird es echt irgendwann was. Mir interessiert das auch nicht, aber es hat hier auch nichts zu tun. Was meinst du, Emily? Josi, gute Nacht. Ah, du meintest, die du gelöscht hast? Nee, um die geht's gar nicht. Das war ein anderer Benutzer. Padman Checker hat das quasi gefragt mit dem Supporten und Sticks High war die andere Nachricht. Es waren zwei verschiedene. Also das, ich denke mal, das eine war mehr so als Troll gedacht und das andere war, ich weiß nicht in welche Richtung ernst gemeint, aber sind beide nicht mehr da. Also, ja. Nee, Dagi. Ähm, Moment mal.
Sagen wir mal, die Story war voll mit lauter nicht jugendfreien Wörtern. So könnte man es sagen. Ich konnte es auch nicht komplett lesen. Emily war da sehr, sehr schnell. Gott sei Dank. Ich muss kurz. Aber da wollte ich gar nicht. Muss kurz spicken. Okay, wir sind nur 3. Gut, dann sind wir alle. Ich wusste jetzt gerade gar nicht mehr, wie viele das da sind. Jetzt weiß ich, was Daki vorher meinte. Ist nicht mehr da, Emily. Also ich denke, hat sich erledigt. Wenn irgendwann wiederkommt, ja. Ich verstand es halt einfach nicht die ganze, ja, das komische Anschreiben, weißt, das ist, so ich es nicht verstehe. Was haben die Leute davon? Mit Toni sind wir da, dann mache ich Toni. Also, ich weiß nicht, ob sie so zuschaut, aber sie ist nicht mehr auf meiner Insel. Aufmerksamkeit, ja, kann sein, ja. Kriegen sie aber eigentlich auch ganz einfach, indem sie einfach nur Hi schreiben. So, ich wollte jetzt nur meinen Messwert schnell. So, ich wollte jetzt nur meinen Messwert schmal ausmachen. Luna, hi! Ach, nur meine Switch ausmachen. Hi, ich bin Neudaki, hi! Josi, das ist die Autokorrektur bei dir, ne? Irgendwas haut dir da mal ein paar richtige Brocken rein. Haben wir noch? Ja, manchmal. Ah, okay. Ach Gott. Emily, wenn du es weitermachst, dann hast du wohl das gleiche Verhältnis wie Philipp und Daki. Ihr liebt euch innig und hasst euch gleichzeitig. Ich mal mal ganz kurz nebenbei ein bisschen weiter. Ich brauche nur noch 3, 4 Dinger. Kann ich ja machen, wenn ihr da seid. Ist halt nicht. Er wollte doch Aufmerksamkeit, die hat er bekommen. Ach so.
Ja, es gibt. Emily ist da sehr fürsorglich, muss man auch schon ganz ehrlich sagen. Also die passt da schon auf, dass keiner zu kurz kommt, muss man ehrlich sagen, ja. Wie machen wir es denn hier? Hey, ich bin euch, ich habe ja schon hey gesagt. Ich räume mal das Haus schlecht gestern lassen, habe ich auf. Luna wieder hi. Ach Gott, ist ja zu lieb. Hey, aufpasse. Hm, nee, nicht. Ist ein bisschen komischer zu platzieren, wenn man es so macht. Du hast die ganze Insel machen müssen, Emily. Aufmerksamkeitssyndromie. Ah, ich hätte nichts sagen sollen, ne? Ich ziehe ich versehentlich den Boden an. Miets, die ärgern mich. Die ärgern mich auch. Warum ärgern die dich? Ich glaube, das sind ganz lieb. Ich will sich ja wohl niemand unbeliebt machen. Irgendwie ist es gar nicht so leicht. Das heißt, überlegen wir uns das mit neuen Mods nochmal. Was ist eure Meinung zum Satz von Tails? Tails? Aber mich kann man nur lieb haben. äh, Sonic und Tails? Wie meinst du, Daki? Alter! Ich will doch bloß dahin mal, wo ich draufstehe. Tails. Tails. Wer ist das? Ähm. Scheiße. Ich glaube, ich habe ein dezentes Problem hier gerade. Ajo, habe ich mal Luna. Mach dir keine Sorgen, Luna. Wirklich nicht. Jetzt muss man auch mal Mathe wiederholen. Thales. Ich sag mal wirklich nichts. Ich kenne das aus des Pythagoras, ich kenne das Fermatsche Theorem, ich kenne, aber Thales? Und hat man mich lieb? Ja, Daki, wir haben dich lieb. Okay, Mathe Klasse 6 oder 7?
nie gehört, Doggy. Noch nie. Dann schreibt man schon so. Realschule. Wobei ich viele Sachen, ein Kumpel von mir hat Mathematik studiert, da habe ich auch viele Sachen mitgekriegt. Aber irgendwie... Ich habe das gerade kopiert. Emily, nicht wundern. Ich habe einfach googelt und habe das kopiert. Ich sage ab, ist kein Hexenwerk. Einfach Mathe 3 Punkte. Easy. Ich wollte gerade am Baum vorbeischauen, hast du das gesehen? Wie machen wir das jetzt hier? Ich glaube, ich habe es meistens schon aufgeräumt, Cat. Darfst du auch gern weiterschütteln, wenn du magst. Ich kann die Kraft eines Arms berechnen. Reicht das? Ja. Das ist vielleicht gar nicht so leicht, glaube ich. Ich konnte mal Vektoren berechnen, das ist aber schon viel zu lang her. Ich kann das gar nicht mehr. Du wisst, wie ich in der Schule war. Das war so, keine Ahnung, 3 nach Christi. Und ich muss ehrlich sagen, es ist vielleicht schon anstrengender gewesen. Also da war das noch ganz anders. Ich bin eine gelernte Orthopädie-Technik-Mechanikerin. Ach so. Das ist was anderes. Der Haus und das Haus wird das Heim und Nutzer gehalten. Seine wilden Chance auf Wolf. Wo sind wir jetzt? Random Facts mit Dagi. Random Facts mit Dagi. Jetzt in ihrer Apothekenrundschau. Man kann das nicht unter die Treppe malen, ne? Das ist echt scheiße. Anscheinend. So geht ihr. Schaust du mir zu, Cat? Ich habe jetzt neue bunte Pillen genommen und hoffe, dass es bald aufhört. Was? Petrus, hi, grüß dich, hallo, willkommen. Einen wunderschönen. Alles gut? Ich bin gerade ein bisschen am Design hinmalen da.
Die Hauskatze ist die Haustierform der Falbkatze. Sie zählt zu den beliebtesten Heimtieren in der Rassekatzenzucht, werden oft nur Tiere als Hauskatze bezeichnet, die keiner anerkannten Katzenrasse angehören. Hauskatze. Ah, ich mach's mal spannender. Ja, alles gut, gerade Feierabend. Ui, gerade erst Feierabend? Heute? Okay, nice. Ach, deine Ibus sind in rosa. Hast du es in grau auch? Achso. Ich hoffe, dass es bald wieder vergeht von dir. Nee, ohne Scheiß. Also, ja. Ja, kann man machen. Kann man machen. Kann man machen. Da ist Toni gleich wieder da. Ist ein schönes Hobby auf jeden Fall, würde ich sagen, ja. Zumindest da definitiv kein verschwendetes. Oh je. Daki, ernsthafte Frage, also bitte, würde mich interessieren. Komm vorbei, hab eine ganze Hausticket zusammen. Kannst du, also, du hattest schön was gesagt. Hast du russische Wurzeln oder sowas? Also kannst du wirklich Russisch? Finde ich sau cool. Also ernsthafte Frage. Ich glaube, du hast irgendwas in der Richtung gesagt, ne? Oder verwechsel ich jetzt was? So ist irgendwie deutlich schwerer hinzumalen. Schauen wir mal, was kann man da hinmalen? Ach, Halbrusse. Also du kannst das wirklich. Das finde ich cool. Ja gut, aber immerhin, immerhin. Ich finde es schade, wenn man quasi jetzt irgendeine Abstammung hat, egal woher, oder die Eltern, ein Elternteil quasi dann eine andere Abstammung ist und dann die Kinder quasi gar nichts mitkriegen. Oder einfach, oder selbst wenn die Oma irgendwo herkommt, ist egal. Also eine magische Kugel haben wir jetzt Google, ja, ich weiß, aber es war ja, ich dachte mir es eben schon. Ich müsste mit Japanisch dasselbe, ich kann es ja einigermaßen, aber mit Google-Übersetzer kann ich sagen, ob ich einen Scheiß schreibe oder nicht. Sagen wir es mal so. Das geht dann auch ganz gut. Aber dann muss das doch ein bisschen können dazu, dass man weiß, was man für einen, was man da teilweise schreibt. Und ich kann nicht, ja, also du kannst aber Wörter, okay. Ich konnte, oh mein Gott. Ich konnte mal ein paar Wörter. Betonung auf konnte. Ich konnte da Kyrillisch mal einigermaßen fließen, also ich habe es ja verstanden, ich konnte es nur fließend lesen. Ich habe mir mal die Schrift einfach nur beigebracht, wie ich in Moskau war. Scheiße, das wollte ich ja nicht. Privet mir Savut Wolfi. Achso, okay. Savut Mia Savut Wolfi heißt ich bin Wolfi? Oder ich heiße Wolfi? Das kenne ich von einem Kumpel von mir, der ist aus der ehemaligen DDR, der hat quasi in der Schule nur Russisch gehabt. Das ist, glaube ich, der einzige Satz, den er noch kann. Ich will jetzt einen ganz besonderen Trampelpfad eigentlich machen nebenbei. Immer so einen ganz komischen Doppelten. Der wahrscheinlich mega komisch ausschaut, aber ich will den jetzt da.
Hallo, ich heiße Wolfi. Ah, cool. Okay. Ich weiß nicht, warum ich das gerade mache, aber irgendwie habe ich jetzt gerade Lust dazu, dass ich da auf der Seite noch so einen kleinen Weg vorbei mache. Ist halt ab und zu hier rübergegangen. Keine Ahnung. Warum immer? Ich weiß nicht. Hat mir jetzt gerade gefallen. Hier machen wir einen Stein hin. Das wissen wir, das ist allerdings richtig, ja. Geht das? Doggy, das ist Chinesisch. Und kein Japanisch mehr. Das ist schwierig da. Gibt es irgendwas in der Mitte drin noch? Das da nicht. Ich dachte, das ist ein Gag für die Farbe, meine ich. Ach so, so war der. Habe ich irgendwas, was da oben hinpasst noch? Aus der Arbeit stibitzt der Schaß an. So irgendwie? Er raute die Sprache, okay. Das Umwort ist Griechisch. Immer wenn ich irgendwo hinfliege in Urlaub. Emily, danke dir. Gute Nacht. Schlaf gut. Schlaf gut. Machen wir das dann ab. Wie schließt man das ab eigentlich? Seitlicher hier? Das ist kyrillisch, also es sind kyrillische Buchstaben, es sind russische Buchstaben. Ein bisschen was weiß ich. Banana. Keine Ahnung, Banana. Was? Banana. Nicht. Irgendwas. Keine Ahnung. Ach, bulgarisch, okay. Ja, aber es sind kyrillische Buchstaben. Ja, aber das braucht, kann man das irgendwie abschließen? Habe ich schon Abschließsteine? Die da? Ja, eh. Okay. Muss ja nicht wirklich Sinn machen, was wir den malen am Boden.
soll aber gut ausschauen. Köpblicker, Kedelieren, Deier, Jedir. Das weiß ich nicht. Mit Ö. Mit Ö gibt es gar nicht so viel, also mit Umlauten. Moment, Flämisch ist eine Mischung aus teils Deutsch, teils Englisch, teils Französisch. Ungarisch glaube ich auch kein Ö nicht. Es könnte Kroatisch sein. Weil ich da auch gerade überhaupt nicht sicher bin. Ich bin jetzt nicht sicher. Nur eventuell ein eventueller Guess. Ah, nicht, okay. Das ist ein komisch da, das Eck. Ach, Türkisch. Ah, klar, Türkisch, die haben das Ü, die haben auf jeden Fall ein Ö. Stimmt. Also ich weiß nicht, aber Türkisch hat Umlaute. Das ist richtig, das weiß ich. Das ist richtig. Wäre ich nicht drauf gekommen. Ah. Das ist versetzt und belastend. Potterhead, hi. Grüß dich. Hallo. Man könnte es lassen. Das ist Spanisch. Luna. So, habe aufgenommen, das Flieger ist wieder heim. Cat, vielen lieben Dank für die Hilfe. Danke. Gut. Serbisch, Kroatisch. Ach, das war das, okay. Auch gegoogelt? Danke dir, Cat. Auch gegoogelt oder? Ich frage mich nicht. Ich kenne so viele Leute, die verschiedene Sprachen kennen irgendwie. Darum weiß man es nie. Nee, Luna hat was geschrieben. Luna hat was geschrieben und das war Serbisch-Kroatisch. Heißt, wie geht's sein, weiß ich. Okay. Wird das international? Kann kein Spanisch, ich auch nicht. Nur, also, was heißt, 2 Sätze, 5 Wörter, irgendwie sowas. Das ist mein. Bitte hat ja auch die Unordnung fabriziert. Polnisch, du sagst ja, Polnisch kannst du wieder, genau. Nächste wieder. Polnisch kann ich bloß 2, 3 Wörter und die darf ich nicht sagen. Ist italienisch und heißt Hallo, ich bin nicht da. Ach, das oben habe ich gar nicht gelesen für dir. Ciao, non sono qui. Ach, okay, gut, das Non ist klar. Ciao, ja klar. Verwandtschaft von mir sind aus Kalabrien.
Kalabrien. Die Freundin von meinem Dad kommt aus Serbien und doch Kakosi heißt, wie es geht. Ah, okay. Besser nicht, ja. So ein Standardding, das jeder ein bisschen kennt. Ach so, Flugsteig ist offen. Mal kurz closen. Äh. Kalabrien, okay, nice. Kann ich dir... Ich war noch nicht dort. Kann ich gleich schon sagen. Von meiner Großcousine, der Mann. Alles gut darin. Was alles gut? Deswegen habe ich nochmal ausgeschrieben. Achso, okay. Was halten wir vom Update und so? Die Frage kommt halt schon öfter, ja. Mega. Arabisch, Daki. Ja, wir sind eigentlich alle mega gehypt. Ich finde es nur ein bisschen schade, dass die Minispielinsel nicht kommt. Aber der Rest ist super geil. Also es kommt ewig viel Zeug, ewig viele Neuerungen. Ich weiß es nicht, was ich davon halten soll. Es ist halt viel Zeug dabei, Luna. Viel neues Zeug einfach. Das ist immer cool. Und vor allem, es gibt da einige Sachen. Was mich immer gestört hat, zum Beispiel, es ist so eine Kleinigkeit, wenn man quasi in den Raum reingegangen ist und das war ziemlich eng. Man konnte zwischen den Möbeln nicht durch. Das korrigieren sie jetzt. Finde ich super. Das ist eine Kleinigkeit, ist nichts Wichtiges, aber ich finde es saugeil. Zum Beispiel, bloß um eine Sache zu nennen. Minispiele wären nice, ja. Das finde ich schade, dass die nicht kommen. Oder noch nicht da sind. Gut, man kann zumindest, ich glaube, das Gymnastik-Minispiel gibt's, oder? Vor dem Rathaus dann. Das ist da, ne? Ach, das weiß ich nicht. Okay, das weiß ich nicht. Wenn ich die Sprache nicht kenne, also wenn ich die Buchstaben nicht kenne, dann weiß ich es nicht. Will mir jemand den Bauch abpappen? Nee, Luna, den brauchst du noch. Den brauchst du noch. Ich hätte mir mehr Design-Slots gewünscht, aber das ist ja immer auf hohem Niveau. Kommt vielleicht, man weiß man nicht. Es war ja nicht das letzte Update, es war nur das letzte große Update, hat es geheißen. Und Design-Slots, vielleicht haben sie es nicht erwähnt. Habe ich auch schon gelesen. Dass in anderen Updates, glaube ich, nicht immer alles erwähnt wurde. Also kleine Neuerungen haben sie dann immer noch aufgekommen. Ich hätte das auch Latein gesagt, ja. Salvete. Hast du vielleicht auch
Aber es verheilt auch wieder. Das Schlimme ist ja, wenn man es wegmacht, dann wird das Loch bloß noch größer, Luna. Bin ich noch das. Ja, da bin ich ja nie. Was? Ja, aber dann bin ich ja hier und dann kann es nicht mehr wehtun. Wenn man nur den Bauch wegmacht, dann vielleicht nicht. Bin auch voll gehypt, hab den Nachricht erst gelesen. So irgendwie? Schaut doch schon ganz human aus, oder? Genau, was haben wir eigentlich für Dinger für Lampen gekriegt? Ich habe von Cat was gekriegt. Oh mein Gott, Cat. Wie war das da? Wie war das da? Wie war das da? Das war sowas, ne? Ich brauche mehr Zeit zu spielen. Domian Punitoni ist auch wieder lateinisch und heißt irgendwas mit Toni. Ich weiß, die brauchen immer so lange, bis sie wirken. Miebs, die Hammerlampen kommt da durch. Luna, ich habe da auch, was das angeht, leicht, also ziemlich, ich weiß nicht, mit der Arzt haben wir gesagt, so Art Schmerzmittelresistenz. Das heißt, ich kann die Dinger eigentlich essen, wie Smarties und mir. Ja, das dauert einfach bei mir auch viel zu lange. Die ist auch hübsch. Die passt da hin, ha? War ja gestern erst die Mini-OP und leider nicht so schnell gut. Wolfi straft mich, wo ist der Mod? Nicht den, warum? Nimm doch Bayerisch, versteht auch kein wer. Was? Bayerisch versteht doch jeder. Bayerisch versteht doch jeder. Okay, nice. Ich weiß nicht, was man Bayerisch jetzt nicht versteht. Ja, du. Ich aber sonst. Was? Ja, du und ich, aber sonst. Luna auch. Das Kirschblütenzeug war genau das Zeug, das hier noch abgegangen ist.
Ich verstehe Bayerisch auch ganz gut. Toni, ja. Toni ist halb Österreicherin, sagen wir jetzt mal. Ja, das stimmt irgendwie. Daci. Was? VA. Bin auch zugereiht. Ach sorry, bin auch zugereist. Miss Nico. Miss Nikolav. Hi, grüß dich. Vielen Dank, Dankeschön. Willkommen. Will ich auch noch Verwirrung stiften? Ach so. Cat wird behalten zum Knuddeln. Ach Gott, behalt Kätzchen zum Knuddeln, ja. Hi, Miss Nico. Hi, grüß dich, hallo. Die Katzenfrau ist da. Also ich muss sagen, gefällt mir mit den Laternen. Ist es nur so kleine Deko mal, aber immerhin. Der ist da subtil im Eck ein bisschen drin. Den weiß ich noch nicht, wie den da lasse. Irgendwie passt er schon hin, oder passt er da besser hin? Oh. Alles gut, Miss Nico. Ich hoffe, dir geht's gut. Was ist das Spiel? Aktuell Animal Crossing. Generell aber eigentlich alles. Also ich bin sehr, sehr, sehr horrorverliebt, kann ich schon sagen. Mario Kart ist regelmäßig dabei. Wir werden, also eigentlich alles. Durch die Bank. Ark hat man schon öfter. Immer wieder mal. Aber aktuell Animal Crossing. Genshin Impact kommt morgen zum Beispiel wieder. Und wie gesagt, extrem großer Horror-Fan. Gruppenkuscheln. Du hast dich nicht angeboten, Wolf ist selbst schuld. Gruppengürtel, bin dabei. Passt nicht ganz zusammen, ich weiß, Animal Crossing und Horror. Aber ich kombiniere das ganz gut, das passt schon, glaube ich. Gott, Luna. Vielen lieben Dank. Betreibt doch nicht immer so. Uff, bin ausgerutscht, das zu sehen. Oder es glauben soll. Horror, Angst. Ah, warte mal. Hört sich jetzt blöd an. Warte mal, wenn ich spiele. Hört sich jetzt vielleicht blöd an. Ich habe schon öfter. Ich habe mehrere Leute dabei, die eigentlich keinen Horror mögen. Sogar Toni. Und die bis jetzt trotzdem ganz, ganz tapfer zugeschaut haben. Und mir auch immer gesagt wird, bei mir geht es einigermaßen. Man kann es bei mir anschauen. Bis Nico, danke dir. Vielen lieben Dank und schlaf gut. Durch jetzt, dass ich mich sehr, sehr selten erschreckt, eigentlich. Und ja, das Zeug eigentlich mehr ein bisschen lustiger macht, sag ich jetzt mal. Glaube ich, geht es schon. Also, Potterhead meine ich, Claudia. Gaudi. Ich mag Horror auch eigentlich. Du machst aus den Streams sehr Fan, Martin. Vielen lieben Dank, Dankeschön. Freut mich immer wieder.
habe in der sechsten Poltergeist, ich habe den sechsten Poltergeist im Kino gesehen. Ich sag nur Trauma, oje. Mach raus, das weiß ich, Luna. Also Leute, mal ganz ehrlich, ganz kurz, hier Zwischenstand. Was sagt's denn? Ist es okay so? Hier ist ein Weg ein bisschen rum. Nicht übertrieben. Hier, weiß ich nicht, hier war halt mal was. Gibt's da... Gibt so kleine, das wird hier super hinpassen. Ich weiß nicht, ob es gibt in Animal Crossing. Kennt ihr thailändische Geisterhäuser? Das sind so groß wie ein Vogelhaus. Die stellt man quasi draußen vor das Haus hin. Das ist hübsch. Das ist das Asia-Eck, sag ich jetzt mal ganz, ganz leicht. Ganz dezent. Schön, okay, freut mich. Ist ja, wie gesagt, nur... Muss alles noch verfeinert werden, müssen überall noch Feinheiten hin, muss alles noch irgendwie dekoriert werden und was ich was alles. Aber immerhin wird... Sieht mega aus, danke dir. Also hier fehlt immer noch Zeug. Aber Cat oder Dog, ihr seid zwei so ansatzweise 100% Künstler bei Animal Crossing. Wisst ihr, was es an Häuschen gibt? Was hier hinpassen würde? Ich finde den Insel mega. Dankeschön. Aber ich habe bis jetzt eigentlich noch gar nicht so viel gebaut, tatsächlich. Und das meiste ist ja noch gar nicht da, was hin soll. Aber Dankeschön. Ja, mit Update ist es vorbei. Okay. Weniger ist manchmal mehr. Ja, es kommt drauf an. Es kommt drauf an. Es muss schon irgendwie... Es muss passen, das stimmt, ja. Was haben wir denn hier noch alles? Ja, aber ein Getränkeautomatpflicht. Godzilla könnte man noch hinstellen, so einen hätte ich noch im Inventar. Aber bist du bei 100%, Dagi? Ich weiß gar nicht. Hast du 100? Es war nur von mir geraten. Toni. Spaß. Ich freue mich auf die Mega-Inhalte. Jetzt bin ich froh, dass ich inzwischen über 350.000 Meilen habe. Ja, das ist nice. Warst du eigentlich bei mir schon mal auf der Insel? Ich glaube noch nicht, oder? Schicke ich dir, Luna. Ja, noch nicht. Okay. Warte, machen wir es mal ganz kurz so, weil wenn heute schon wieder einige da sind, muss man ergänzen, ne? Ganzen coolen Leute. Ich krieg's nur zuerst zu mir heimgeschickt. Ich kann es leider nicht direkt schicken lassen zu dir mit den Meilentickets. Ah, aber in den Shop könnte ich reinschauen, ne? Da wäre es vielleicht gegangen. Katalog ist nicht mal das Schwerste.
Ja, Flechttischchen, ich weiß auch nicht, ob ich Felix jemals noch sehen werde. Kürbistor. Das haben wir vielleicht einen anderen Platz dafür. Machen wir denn den Möbel? Könnte dann irgendwas. Gut, ja, das ist natürlich Asia-Theme, aber. Definitiv die Fotos, ja, das kann sein. Gut, Support vielleicht noch, ne? Support wäre eventuell noch Option. Ich wollte so ein Outdoor-Onsen hinmachen irgendwo noch. Das wäre noch ganz nice. Ich habe noch so einen Mondkuchenteller. Hier ist Godzilla. Bei den Steinen war ich leicht enttäuscht, weil er schaut irgendwie gar nicht so gut aus, finde ich. Ach, das ist das Klapptischchen von Kai. Spule. So Vogeltränke hätte man halt oder Vogelhaus. Die Gegenstände in Mama kannst du auch umfärben, falls du nicht wusstest. Die Gegenstände. Ach so. Kann ich nicht. Und wenn nicht, finde ich, zählen sie auch nicht. Wir haben Zypressen, wir haben Zypressenbad. Vogeltränke. Am 5. November kommt die Lalo-Drache, wissen wir. Wissen wir. Haben wir uns schon angeschaut. Was sagst du dazu? Also wir freuen uns mega drauf. Ich schaue, dass das irgendwo hinpasst, aber generell, wo könnte man denn als Mama-Kissen? Hast du die Mama-Kissen? These und so weiter, das meinst du? Ah, nein, das wusste ich tatsächlich nicht. Aber gut zu wissen. Ja genau, die Fotos findet man nirgendwo. Die musst du dir verdienen, die Fotos, ja. Also in Wikipedia, aber nicht im Spiel, ach so. Aber Lalo Drache, wie gesagt, hau raus. Was findest du dazu? Oder wie gefällt es dir? Oder auf was freust du dich am meisten? Oder was findest du nicht so toll? Hau raus. Also Fortnite, der Code war für dich übrigens gedacht. Nur zur Info. Passt hier so zur Presse hin. Irgendwie nicht so. Okay, danke. Bitteschön. Hier dachte ich irgendwas hin. Aber gut. Hier. Ich weiß, ob du den hast. Keine Ahnung. Ich war mir nicht sicher. Wenn nicht, dann hast du jetzt zweimal, dann kannst du einmal aufheben, falls du das erste Mal verlierst. Ah doch, ich sehe dich ja gerade. Doch. Dann habe ich dich schon. Ich habe gerade gesehen, du bist online, ja. Für mich zählen die dazu. Was glaubst du, für ich die ganzen Karten noch brauche? Ich richte mich da nach der App. Ah, okay. Ich habe gesehen, dass du online bist, ja. Drum.
da? Irgendwie auch nicht so. Schaut irgendwie aus wie so ein Schlammbad. Hier hinten. Kann das was? Oder eher nicht so. Man könnte sie verstecken. Ne? Nur mal testhalber. Was? Warum? Platzieren. Das ist nicht, ne? Dachte als Sichtschutz, Laterne wieder hin. Nee, das ist nicht. Wollen wir nicht. Ist das Bad da cool oder eher nicht? Ich könnte hier noch einen Weg hintermachen. Aber du musst die Laterne wegmachen, das will ich auch nicht. Wer von euch hat denn schon 100% Adcatting? Ja, aber man kann auch sagen, dass man alles schon mal hatte. Niemand, ja. Okay, dachte ich gerade. Da kann ich jagen nur nach den 100%. Achso, braucht ihr noch was? Auf der Suche nach auf der von den Switch Exklusivs ist das einzige Spiel, was bei der Schwierigkeit 100% Animal Crossing toppt. Mario Maker 2 mit Abstand. Ja gut, das glaube ich. Darf ich mal kurz fragen, wie ist denn die Meinung zu dem Bad da von euch? Ist es da zu viel? Ist es cool? Ist es... Ich schau mal kurz, ob ich noch was bauen kann. Ich glaube, ich kann einige Dinge machen, ne? So Bambus-DIYs oder sowas. Den könnte man machen, aber das ist irgendwie eher erst für drin. Wanddeko. Hat der zufällig so ein Bambus-Spiel übrig, das er nicht braucht?
Bambuswandschirm könnte ich mal machen. Eventuell. Die brauche ich für das Bad dann später. Bonsai-Tisch. Freiluftbad wird auch noch gehen. Das Bambusspiel, das so gluck, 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 das immer so runtergeht. Ah, das da, Moment, ich kann es machen. Ich kann es machen. Wasserspiel, so heißt es genau. Und der Kochfeuer, okay. Ah, hier sind die Sachen. Ich kann es mal bauen, glaube ich. Also die Meinung. Ich dachte hier, ob das Ding was kann, ob das Bad da was kann. Oder eher nicht. Irgendwie passt dazu, irgendwie ja nicht. Es rührt sich halt was, weil das Wasser läuft und es dampft halt. Wenn rein kann man tut sie, wenn sie hier runter geht. Schwierig, ne? Ja, es geht ja nur ums schön Aussehen, es geht ja nur um die Deko. Nur ist ich auch nicht sicher. Also 100% bin ich mir auch nicht sicher, das ist mein Problem. Ich würde irgendwo noch gerne ein Outdoor-Bad machen. Da bräuchte ich dann alles mögliche an Bambuszeug, wenn wer was übrig hat, kann jetzt gleich mal betteln anfangen. Ich glaube, diese Steinbecken besser passen. Sieht ganz schön aus, würde ich es so lassen. Weiter hinten bauen. Du meinst oben beim Hexenzirkel? Da habe ich schon mal, da war schon mal in Planung. Kann ich das sagen? Ein Bambuszeug kann ich brauchen, ja. Ich weiß noch nicht was genau oder wie viel oder weil ich nicht genau weiß. Also die Pressenbäder, wenn ihr sowas habt. Wenn ich das anschauen darf. Ich muss nach und nach bestellen erst. Oder allgemein so Bäder, sage ich jetzt mal. In jeglicher Form. Anleitung habe ich von dir gekriegt. Ach cool, okay. Dann weiß ich das zumindest mal. Potter hat Discord, ja. Claudia, glaube ich, ne? Ist auch auf dem Discord drauf von mir. Genau, Claudia. Mit K. Wenn das Bad nicht Hang bauen, sondern etwas weiter nach hinten Richtung Haus, aber ist nur mein... Ach, das da? Weiter nach hinten kann ich nicht. Das geht leider nicht. Das Stein, die würde ich mal versuchen. Könnte ich auch noch versuchen. Also, anderer Plan war halt alternativ noch dazu, dass man quasi hier hinten... Moment.
Hier ist ja quasi Hexenzirkel hier oben. Und hier hinten wollte ich About hin machen. Eventuell. Weiß aber noch nicht genau wie. Ich weiß noch nicht genau wie. Ich schau mal, was ich alles habe. Dankeschön. Aber wenn ihr das Zeug selber braucht, dann haltet es, gell? Also unbedingt. Ich mache mal kurz das Steinbad. Das kann ich auch herstellen. Vielleicht schaut das besser aus. Ich bin auch schon müde. Das weiß ich ja. Steine waren das, ne? Weil das machen wir uns auf jeden Fall. Bambus, Stein, Unkraut. Bambus, Stein, Unkraut. Das können wir uns einfach mal kurz machen. Haben wir bestimmt da, oder? Also Unkraut habe ich auf jeden Fall. Bambus habe ich auch. Steine müsste ich auch noch irgendwo haben, oder? Habe ich von Easy erst wieder welche geschenkt gekriegt. Ja. Und Unkraut haben wir auch irgendwo. Unkraut. Ah, da. In die Dash. Ja, das herstellen möchten wir. Was du übrig hast, sag jetzt mal. Sowas da eventuell, so Bambusdinger. Ich weiß nicht, wie ich es mache am besten. Bambusabsperrung. Entschuldigung. Das Regal, nein, das muss drin irgendwo sein. Bambushocker halt irgendwo da den einen. Den nehmen wir noch. Ich suche da noch also irgendwas, was wir auf dem Weg da quasi irgendwo hinstellen können. Am Weg hin. Mal kurz deugen. Ich werde auch schon langsam immer mehr müde. Ich bin heute auch schon seit 6:30 wieder wach. Das merke ich gerade. Oh mein Gott, Kite. Bambusbänke kann ich bestimmt brauchen für die also wir können da gerne schauen. Sucht euch mal ruhig auch einen Platz aus, wenn ihr mögt. Zu Pressenbad. Mein Cat, vielen lieben Dank. Nudelrutsche, geil. Die Soba-Nudelrutsche. Folge sind bei mir garantiert winzig. So. Bis 4:30 auf den Beinen konnte ich wirklich. Oje, oje, oje.
Safia? Safia? Hi. Hallo. Animal Crossing geht. Aber Animal Crossing geht immer. Danke dir. Aber das geht hier, das geht hier, das geht hier, das geht hier, das geht hier. Safka, vielen lieben Dank. Dankeschön. Ne? Oder irgendwie nicht so. Irgendwie erklärt sich nicht so, gell? Ganz gut. Den haben wir noch dran gestellt. Mir ist auch eher Wochenende, aber diese Woche ist schlecht, weil ich durchgeplant bin. Deswegen vielleicht nächste Woche Sonntag, vielleicht am Nachmittag. Safke, alles gut? Ich hoffe wirklich, Safke stimmt. Mir gefällt's. Irgendwie. Und irgendwie aber auch nicht. Irgendwas stört mich aktuell gerade dran. Ich weiß bloß nicht genau was. Das Ding. Ist ein schöner Übergang mit dem Bambus am Hang. Na gut, okay, dann lassen wir das so. Dann lassen wir das Bad jetzt da auch erstmal stehen. Oder machen wir das Bad weg und machen wir... Wenn du Lust hast, können wir ja morgen über Discord quatschen. Wenn du Lust hast mit... Können wir gern schauen, ja. Ich werde bloß morgen... zwecks... Ich weiß nicht genau, wann ich morgen stream. Ich werde morgen Nachmittag... Ich bin mir ziemlich sicher, ich werde morgen Nachmittag schon anfangen. Aber ja. Ich schaue einfach mal, wann ich morgen aufstehe. Ich weiß es noch nicht genau. Aber ja, ich schreibe da. Können wir gerne machen. Mist, wollte ich nicht. Ah. Nein. Bambuskopf. Platzieren. Der muss da bleiben. Das passt. Oder das Wasserspiel. Das Ding weg. Ich werde eh nicht lange schlafen. Ah, ja, gut. Ja, okay, gut. Bei dir ist natürlich... Ist es besser oder ist das Bad besser? Ich finde, das sieht schöner aus. Das Ding, das Bad halt quasi hier einigermaßen reinpasst. Das hier schaut ziemlich deplatziert aus, finde ich. Es passt zwar generell gut dazu, aber es schaut irgendwie finde ich es deplatziert. Hier.
Ja, generell muss ich ehrlich sagen, man muss nicht immer alles sehen, ne? Äh. Hallo? Nee, die haben wir da dran. Gut, das ist vielleicht ein bisschen arg versteckt. Ich bin einmal für heute raus, wünsche euch noch einen wunderschönen Stream. Danke, gute Nacht, schlaf gut, danke dir. Vielen lieben Dank. Bis zum nächsten Mal. Ciao, gute Nacht. So irgendwas im Hintergrund. Das ist doch nice, oder? Wenn man hier hochkommt, sieht man das Wasserspiel im Hintergrund. Das mag ich. Das gefällt mir. Gehen wir so hoch. Es ist ganz dezent im Hintergrund. Das finde ich schön. Ne? Kennt ihr gewollt das Bad da vorne, Nickel? Ich weiß. Ich versuche jetzt mal das Steinbad. Das sieht auch gut aus. Also ist da hinten, das lasse ich. Das gefällt mir. Das gefällt mir gut. Ich mag so dezente Sachen im Hintergrund. Es soll nicht zu voll sein. Aber trotzdem irgendwie da rechts im Eck fehlt mir noch irgendwas. Habe ein paar Bambussachen im Lager. Zweimal Kerzenhalter, Bambuswandschirm, Bank, Hocker. Ah, nice. Cool. Was braucht die Steine, ne? Ich habe auch mit den Japan-Mauern rumprobiert. Das war nix. Die Mauern waren nix. Du musst dich wohlfühlen. Nee, das passt schon. Porträt aber bei Bambus Versandhandel. Schicken kann sie mir ja nichts. Sie waren noch nicht auf meiner Insel, glaube ich. Das wird irgendwie da oben auch nicht hinpassen. Noch nicht zumindest. Okay, wir haben die nächste Zeit eine Schaufel. Zack. In die Dash. Haben wir noch Schaufel? Nee. Nö. Auch in die Dash? Ich weiß nicht, was wir brauchen. Ich nehme jetzt aber kurz irgendwie. Ich mag ja zwei. Wusste ich, dass man irgendwas in der Holz braucht. So. Brauchst Hausholz. Ah. Hab ich das Ding im Kopf gehabt. Ich wusste irgendwie, irgendwas war. Die Profischaufel kann man nur kaufen, ne? Da kann man die machen. Und irgendwas fehlt mir. Die komische Zwille fehlen mir auch noch. Moment, die noch mag keiner. Die habe ich nicht mehr. Die da.
Schleuder. Weiß ich nicht, Toni. Das Laues machen wir später. Als Favorit und zwar dahin. Nee, es passt nicht. Ja, da, ja, okay, warum nicht? Das ist eigentlich wurscht. Kurz ins Museum. Bambussprossenlampen hätte ich noch. Nee, Profi ist so gut wie die gecraftete Schaufel. Also ist da kein Unterschied? Ich dachte, die Profi-Schaufel hält ein bisschen länger. Bambus Bento, was ist Bambus Bento? Das Kochfeuer. Kochfeuer wäre höchstens hier keine Idee. Moment, stopp. Erst Museum. Analysieren, Zeug verkaufen. Dass ich wieder Platz krieg. Fossilien brauchen wir. Fossilien. Du erreichst definitiv dein Schritteziel heute mit. Ich renne ein bisschen rum, das stimmt, ja. Aber auch nur in-game. Nein, das ist nur für Faule. Also wenn man sich selber craften will, kauft man sich die. Ach so. Eigene. Das gilt auch für Kinderschaufel etc. Ah. Ist quasi alles so normal wie die. Bloß die Goldschaufel quasi ist besser, oder? Ich bin da Minecraft geschädigt, weil Gold da eigentlich nichts wert ist, sag ich jetzt mal. Oder die Goldsachen quasi dementsprechend eigentlich Eisen ist besser wie Gold und Diamant sowieso. Okay, ciao. Passt schon. Und ja, ich verkauf's oder Verkaufskiste. Über Gold gibt es. Ah, okay, gut. Du. Ich weiß, ich habe schon mal irgendwo eine Schaufel gekriegt, glaube ich, von irgendjemandem. Oder irgendwie haben wir schon mal. Oder Goldangel, glaube ich, habe ich geschenkt gekriegt von irgendjemandem mal. Also ist die Profischaufel doch nicht gleich. Nee, Profischaufel ist schlechter, Toni. Goldschaufel ist Bestes. Oh. Ich habe schon 1000 Muscheln eingesammelt. Ernsthaft?
Stimmt wohl schon. Maulmuscheln. Wir müssen die Bewohner rein. Also, Sandrine hat jetzt mal ihr erstes Haus so richtig. Ach, die Häuser kann man ja auch umgestalten. Vor allem gerade auf ein Update. Gibt's ja dann einiges. Ganz kurz, Moment. Vielleicht irgendwann am Rand. Hier ist ja genug Platz, hier müsste ja passen, oder? Sicher? Ganz sicher? Bist du wirklich sicher? Also bist du so absolut richtig sicher? Hm. Wie groß ist denn das Ding? Ah. Ah. Das wird schon ganz gut dahin passen, ne? Ich würde mir gerade gerne Croissants in den Ofen schieben. Dann mach doch, Toni. Ich hindere dich nicht dran. Wo steht das? Was heißt, wenn es wo steht? Wen interessiert das? Also ich bin tatsächlich ziemlich zufrieden mit dem Zeug da. Ja. Nächste Frage. Also gute Frage, nächste Frage. Nee. In weiß. Passt jetzt hin. Wäre so besser? Also ich muss euch recht geben, dass Toni,
Deswegen Mai. Wenn ich Schafskostüm anhatte. Luna, ich muss da leider recht geben, ja. Ich meine, das Bambusding da hinten, da hätte keiner rütteln können an mir. Das passt perfekt da hinten. Aber das Bad... Mir gefällt die Farbe schon, nicht falsch verstehen. Aber das wäre besser. Ich will aber die Ecke hier nicht wegmachen. Es hängt wahrscheinlich nur an der Ecke. Hier fehlt irgendwas. Ja, mit dem Bad, ich bin irgendwie unschlüssig. Das ist irgendwie... Wo wollen wir denn generell das Bad hinmachen auf die Insel? Ich habe ja gesagt, ich will ein Bad machen. Hier können wir uns auch noch was überlegen, wenn wir wollen. Aber hier könnte man auch einfach nur mit Bambus hinpflanzen. Ja, ja, Stein wird besser hinpassen, aber ich bring's nicht hin. Ich habe keinen Platz. Mir gefallen die Bambusdinger genauso, wie sie stehen. Ich will die eigentlich genauso lassen. Ich gebe euch ja recht, ich würde gar nicht dagegen reden, aber ich habe auch keinen Platz. Und wenn ich so mache, Moment mal, das Eckige finde ich irgendwie nicht schön. Aber wahrscheinlich wird es hinpassen. Gefällt mir aber auch nicht, das steht so am Rand. Das schaut so super aus, ja. Wisst ihr, ich meine, ich weiß nicht. Hast du es versucht voneinander jetzt die Kirschblüte oben verschiebst, kannst du das hochziehen und die Rundung reinmachen. Aber ich will den Bambus ja gern, ich hätte den Bambus ja gern versetzt, ich will ja hier rumlaufen, also ich will den Bambus schon so lassen. Ich finde es ja cool, dass man hier durchgehen kann. Aber so am Rand, nee. Gefällt mir überhaupt nicht, muss ich ehrlich sagen. Also, das Bad ist schön, aber gefällt mir an der Stelle gefällt es mir nicht. Für das Holz fast noch schöner tatsächlich. Weil es einfach kleiner ist. Aber halt auch nicht. Kannst du nicht noch ein Feld dran machen?
Ecke unten wegbauen und das da hinstellen. Ecke unten wegbauen. Die hier quasi. Dann geht die Treppe ins Leere. Nee. Also ja, nein, alles gut, ich habe gefragt. Dann wird es hier so eng. Ich schau mal, ob ich einen Bambusbaum machen kann. Moment. Wie das ausschaut. Testen wir mal kurz. Reden die? Ah. Oh, Emitz, gut, dass du hier bist. Victor durchlebt gerade eine kulinarische Krise. Im Fernsehen hat letztens einer im Restaurant. Was? Im Fernsehen hat letztens einer im Restaurant Schniposa bestellt. Seitdem wache ich immer mitten in der Nacht auf und frage mich, wofür das steht. Nie ist das wahrscheinlich ein Schnitzel. Bei Po dachte ich erst an Popcorn. Aber Pommes passt vielleicht doch etwas besser. Schnitzel, Pommes, Salat? Könnte das da stehen? Ich würde ja gerne helfen, aber mit diesem Jargon bin ich leider selbst nicht vertraut. Schniposa, Schniposa. Was mag dieses ominöse Sabel noch bedeuten? Wenn du selbst das nicht weiter weißt, müsste das vielleicht etwas schwieriges Rätsel sein. Emitz, kannst du das Rätsel nicht lösen? Was ist das? Sau in Schniposa? Schnitzelpommes Salat, oder? Sahne. Salmonellen. Es sind Salmonellen. Ja, zweifelsfrei hast du den Nagel auf den Kopf getroffen, Emitz. Schnitzel und Pommes sind da natürlich die Hauptspeise, aber das wäre doch zu einseitig. Ein knapp verschiedene Salat runter Geschmacksensemble zu einem epischen Sättigungsgericht ab. Das klingt wirklich gut. So lasse ich mir Salat gefallen. Na, wow. Mir scheint es das Geheimnis, das Schniposa ist überall ganz in Vergessenheit geraten, Spatzel. Überall fällt dann ist nur die Idee. Ja, ich aber ich kann nach unten kein Feld machen, Cat. Das ist mein Problem. Nach unten geht es irgendwie nicht. Das ist nach unten, nach seitlich wäre es dann besser, ja. Aber nach unten ist irgendwie. Ah. Nein, ich habe gerade noch fertig geredet, Toni. Ich habe dich schon gesehen. Ähm, bei mir daheim, bei meiner Inneneinrichtung, muss mir gefallen. Ich habe zum Beispiel überhaupt kein Problem, dass hinter mir noch ein Schreibtisch im Weg steht, weil ich den regelmäßig hernehme, um Sachen draufzulegen, der eigentlich komplett unnütz ist. Gleichzeitig, wenn da nichts stehen wird, wäre der Platz komplett verloren. Darum bin ich am Suchen, ich habe da auch noch nichts gefunden, was hin könnte. An genau dieser Stelle. Ich bin eine Mischung, sage ich jetzt mal. Mich stört es nicht, wenn ich irgendwo jetzt sage, okay, übergangsweise habe ich irgendwo was, auch Kartons jetzt vielleicht oder irgendwie oder so Regalzeug irgendwo in einem Zimmer stehen, für mich, weil ich quasi ähm, was ich irgendwie gerade mache oder was hingestellt habe, ist überhaupt kein Thema nicht. Aber solange ich weiß, es ist Übergangslösung. Ich bin eigentlich relativ ordentlich, gibt auch mal Unordnung, sage ich jetzt mal, im kleinen Stil irgendwo. Aber irgendwo dann doch wieder irgendwo nicht. Also ich bin eigentlich schon relativ ordentlich, glaube ich. Könnte man, glaube ich, schon so sagen.
Bambushocker hätte ich. Ich habe kein Bambus. Ich habe es DIY leider nicht für. Oder machen wir die Kochstelle hin? Die Kochstelle versuche ich jetzt mal. Stimmt, würde mich auch interessieren, Toni. Also, ich glaube, Toni, von dem her, mal so, mal so. Ich bin zum Beispiel relativ staubunempfindlich, sage ich jetzt mal. Das macht mir lange Zeit nichts. Bis mich da stresst, dann muss ich alles, wenn ich putze, dann extrem genau. Aber ich will quasi schon eigentlich haben, dass es sauber ist, sag ich jetzt mal. Weil mich Kleinigkeiten nicht stören. Also kommt immer drauf an. Kommt auf den Bereich drauf an. Vor allem wo es ist. Ich würde jetzt kein dreckiges Bett nicht haben wollen oder sowas. Oder wenn ich einfach in der Couch liege, die will ich auch sauber haben. Wenn jetzt, keine Ahnung, in einem Eingangsbereich da irgendwie ein bisschen ich sag mal, Zeug, das man von draußen mit reinträgt, rumliegt, das stört mich jetzt nicht so großartig. Ich liebe Putzen, aber ein Papierstapel regt mich nicht auf. Ja, ungefähr so. Das könnte ich auch sagen, ja. Ich bin schon durch auch arbeitsbedingt relativ ordentlich, was die Ablage angeht, sage ich jetzt mal von Zeug. Einfach, ich finde es mega nice, das Zeug auch wieder zu finden. Gleichzeitig habe ich aktuell zum Beispiel bei mir am Fensterbrett bestimmt so einen Stoß mit Zeug liegen, das ich nur einsortieren muss. Meistens mache ich es gleich, aber wenn ich mal einen Stoß hingelegt habe und da immer wieder drauf liegt, dann wird halt immer größer. Bambus, Eisenerz, Lehm und Hartholz. Lehm und Hartholz. Und ich habe doch irgendwo Lehm, oder? Ah, da. Und kenne ich, musste bei mir auch mal wieder abhelfen. Und Luna muss ich mal besuchen kommen. Ich dich? Bist du sehr genau oder eher weniger, so sag jetzt mal. Problem ist, wenn ich das jetzt hinstelle, muss ich außenrum irgendwo ein Ding machen. Irgendwas außenrum wieder. Also du mich. Ja, das ist aktuell noch nicht so viel. Ich kann dir eine Baustelle zeigen, wenn du magst. Ich habe auch eine. Toni hat auch zwei. Aber ich sag mal, also, wo ich zum Beispiel überhaupt nicht pingelig bin, und das ist eigentlich schlecht, weil das sind immer die Sachen, die man ziemlich als erstes sieht, mein Auto. Mein Auto ist dreckig wie Sau. Also, ist nicht übertrieben gesagt, aber außen, ich wasche das halt eigentlich so gut wie nie, weil es mir eigentlich wurscht ist, das ist ein Transportmittel. Und innen drin, ich müsste halt mal wieder raussaugen, vorne, ne? Und den Kofferraum vor allem. Da bin ich irgendwie, das ist mir gar nicht wichtig. Das ist, und, Windschutzscheibe müsste ich einmal wieder innen putzen, innen. Das ist die Sache. Lass das da lassen.
würde außen rumkommen, gell? Wieso komme ich jetzt da nicht mehr dran vorbei? Ah doch, ich kann springen. Hä? Hä? Okay. Hä? Soll ich hier noch was hinmachen? Wie groß ist denn die Bambusbank? Oder Bambushocker habe ich den gemacht? Jetzt brauche ich den Ich muss ehrlich sagen, irgendwas stört mich da dran noch. Die passt da nicht hin, die Bank. Der Hocker da auch nicht. Muss langsam gehen. Luna, dann lass du den aushalten. Ich komme auch eine Baustelle besuchen. Übrigens habe ich kein Problem mit. Es ist wirklich Baustelle. Bis auf der Raum, in dem ich bin aktuell. Was wollte ich? Bambusbank. Bambus. Ich mach mal 2. Stehlampe mache ich einmal. Absperrung. Bambusboden. Bambuswand. Den Bambusboden kann ich draußen nicht hinlegen, ne? Geht nur drinnen. Eventuell die Absperrung. Die ist ja süß. Ich komme nie wieder drüber. Du kannst die Bambussachen übrigens auch umgestalten. Sagt's mir sowas nicht. Wir dürfen sowas nicht zeigen. Ach Gott. Ah. Wo ist denn die hier? Profikane, okay. Umgestaltungskits hatte ich irgendwann mal irgendwo. Da. Wir haben nur sympathische Leute da. Cat, weißt du doch. Ich mag ich alle 3. Etwas umgeschalten. Passt da oben nicht hin. Aber das ist mehr so klassisch. Das ist mehr so künstlich, sage ich mal ein bisschen, aber ist auch, hat auch was.
Grün. Getrockneter Bambus. Rußbambus. Rußbambus für die Lampe. Lucato sind wir beim. Lucato. Was ist Lucato? Ach so. Luna, Cat und Toni. Ach, alles klar. Ja, ja, ja. Ich habe auch erst überlegen müssen, wie du ein Cat geschrieben hat. Jetzt musste ich erst überlegen, was du meinst. In dem Moment wurde es mir klar, dann hast du es aber eh schon geschrieben. Lucato. So, ihr Lieben. Aber wir bauen das Ding herum. So schaut's aus. Sagt mir mal einen Platz auf meiner Insel. Ihr wart ja alle schon da. Wo ihr euch ein Freiluftbad oder einfach ein allgemeiner Bad, so ein Onsen vorstellen könntet. Ich werde ein paar Wasserwege vielleicht noch abändern. Bad sollte immer mit Aussicht sein. Die Frage ist, mit Aussicht auf was? Ist es ein Männerbad, kann es mit Aussicht auf Frauen sein. Ist es ein Frauenbad, kann es mit Aussicht auf Männer sein. Oder ist es ein allgemeines Bad mit Aussicht auf Natur oder mit Aussicht auf Meer. Es kann auch eine Aussicht auf eine schöne Wand sein. Irgendeine Aussicht haben wir immer. Eher oben. Ja gut, oben war tatsächlich geplant. Auf Meer mit H, oder? Hinten im Eck, was ich gezeigt habe. Wie schauen die aus? Eher kleinerer dekorativer Natur. Der müsste dahin, geht es ums Eck. Mit Aussicht auf Meer, genau. Dann hat man Aussicht auf Meer. Den müsste ich drehen, das wäre noch nice. Das ist jetzt schon ziemliches Rumge... Ah, der Bambushocker könnte von mir aus auch grün sein. Ich wollte tatsächlich... Es ist Rußbambus. Das ganze Zeug, sagen wir, in Asien wird immer alles eingerußt. Das Schöne ist ja, die ganzen, wenn du in so alten Häusern drin bist, die haben ja die Kochstellen quasi innen drin. Und die Kochstellen, Tamago, Tsumago zum Beispiel war so eine Stadt, wenn du mal googelst, Japan, Tsumago, da gibt es eine ganze Reihe mit so Dingen, mit so Bereiche. Und die Häuser sind quasi bis zu so einem Meter 70, Meter 60 hoch quasi, sind die komplett blank poliert. Schwarz oder sehr, sehr dunkelbraun blank poliert. Und oben drüber ist dann der blanke Ruß, den man richtig sieht. Denk mal. Ich habe einfach gefragt, wieso. Dann hat die mir eine ganz klare Antwort gegeben. Japanische Frauen sind im Regelfall nicht größer.
Die kommen nicht höher hoch. So 1,70 m ist der meiste Schluss. Vielleicht mit einem Hocker noch auf 1,80 m, aber auf 2,20 m, 2,30 m kommen die nicht hoch. Zum Wegpolieren, zum Abwischen quasi jeden Tag. Da dachte ich mir, aha, so einfach. Also zumindest kam man es früher nicht hoch. Früher waren die Leute doch noch um ein ganzes Stück kleiner. Ich auch noch mit Leiter. Aber mit ausgestreckten Armen quasi meinte ich ja. Sollen wir die hier lassen? Die Lampe? Jens, Servus, am Dekorieren, ja. Ich habe gerade die Story erzählt von Tsumago, wo sie das gesagt gehabt haben mit dem Ruß quasi im Haus drin, wo so Kochstellen wie quasi hier rechts im Haus drin waren, wo sie quasi die immer wieder poliert haben jeden Tag und oben drüber war das dann schwarz. Wo quasi dann gesagt haben, dass die einfach nicht größer waren und immer hinkommen sind. Falls du es noch weißt. Ja, Wegbeleuchtung. Die Toni muss jetzt den Schlafzug nehmen, der fährt gleich ab. Der Schlafzug. Man könnte hier natürlich noch eine Kleinigkeit machen. Zum Beispiel haben wir jetzt die Absperrung. Das kleine Deko einfach noch. Gab nicht zu Marco auch die Matcha? Ja, genau. Die mega geilen Matcha-Bonbons, die waren auch in Tsumago. Richtig. Grüß mir den Zug und schicke mir später vorbei. Nein, ich muss sagen, passt. Ich würde den Ding noch gerne umdrehen in die andere Richtung, aber... Gute Nacht an alle, danke für den schönen Stream. Ich schicke dann den Zug weiter in eure Richtung. Macht es, Toni, vielen lieben Dank. Und schlaf gut. Bis zum nächsten Mal. Das geht also. Nee. Ist so besser? Also Bambus kommt wieder hin. Ja, doch, das ist besser, glaube ich. Ich würde sagen, das passt, oder? Habe die letzten Stunden auch versucht, etwas zu dekorieren. Habe mal einen ersten Chaos-Skin erstellt, an dem man hoffentlich auch Haku herauserkennt, woher der Name kommt. Haku kommt von Hakuna Matata. Das weiß man. Oh, Lupa. Hi. Ein Bambuskorb wirkt äußerst geschmackvoll, gerade eine Augenweide. Ein eindrucksvoller Beleg dafür, dass Fernostmöbelage stets Eleganz versprüht. Wieso bist du live? Da kam man gerade die Erinnerung, dass du immer noch live bist. Ach ja, okay, stimmt. Scheiße. Endlich wieder. Ich hab's gerade vergessen, dass ich live bin. Was? Nee? Luna?
Wasserspiel, das passt. Der Bereich gefällt mir super, muss ich ehrlich sagen. Haku ist bei mir aus Shiros Reise ins Zauberland. Luca kommt gleich checken, was du da baust. Ja, ja, die Nigi Hayami Kohaku Nushi. Ja. Möglich. Bis mich anschaut, ne? Es kommt von Hakuna Matata, ich bin da ziemlich sicher. Aber tatsächlich wusste ich's, Luna. Ich kenne ja Jens. Ich weiß, er mag das nicht, wenn man aufzieht damit. Also ob ich hier die Bäume... Liebe Studio Ghibli-Filme, das ist richtig, ja. Lassen wir mal das so stehen, würde ich sagen, oder? Wir haben eine Kochstelle hier für sie. Hier ist ein anderer Bereich. Sie hat ihr Haus, hier ist ein bisschen Deko. Sie hat hinten den ganzen Bereich. Teich dazu, Wasserspiel, Windspiel. Die Blumen. Mir gefällt's. Hier haben wir den Weg auch. Also es ist schon mal der Weg zu ihr ist schon mal da. Hier hat es einen Bambus, was sie sammelt. Kleine Aufsperrung. Finde ich cool. Ich finde es mega. Das freut mich. Freut mich wirklich. Das ist so ein kleiner Bereich einfach mal von der Insel. Im zweiten kleinen Bereich haben wir unseren Hexenzirkel um. Und da würde ich sagen, hier würde ich noch Hier will ich noch für ein neues Set was machen. Eventuell ein neues Set und Froni. Vielleicht Morpheus. Sieht mega schön aus jetzt, das freut mich. Hier so ein... Wie viel Zeug kommt denn da? Hier vielleicht mehr so ein Waldthema, eben mit so Nadelbäumen hier oben. Nostalgiedose, was ist das? Wow, danke, Baum. Ach, okay. Okay, gut. Da hoch. Da irgendwie. Ach man, Luna, es tut mir leid. Hier in dem Bereich da herum. Wir hier das Bad machen. So ein kleines. Wie viele Bäume haben wir? 5. Wir shoppen uns mal schnell 5 Orangen zwischen die Kiemen. Ach, die Straßenbahn-Nostalgiedose. Ach, tatsächlich, stimmt ja. Wünsche ich dir auch, Luna, ja, wirklich. Also ist klar, dass nächstes Projekt das gestartet ist. Jetzt ist
Projekt Freiluftbad gestartet. Oder Onsen. Onsen, sage ich mal. Ich bin der beste Schaufler, der allerbeste. Vielleicht müssen wir den Bereich hier noch ein bisschen anders machen mit dem. Eventuell lassen wir den Wasserfall ein bisschen nach links durchlaufen. Ich habe auch ein neues Coolpack geholt, weil die Stelle sonst noch vorher aufgeht. Oh mein Gott. Kalze verwütet. Hier müssen wir vielleicht was korrigieren vom Berg hier. Ich finde die Schräge so. Was haben wir denn eigentlich alles? Wir haben. Wir haben 3 Bäder. Wir haben noch das Freiluftbad, ne? Ah. Nudelrutsche. Fressen. Ich stelle die Sachen jetzt mal ganz kurz hier ab. Ich habe schon versucht, ich glaube, er mag. Was? Hat dem Kalzifer soll lieber wohl das Schloss prägen und dich in Ruhe lassen. Ich habe schon versucht, ich glaube, er mag mein Herzchen verschlingen, liegt genau oben drüber. Ach, das war die Flamme. Ich muss grad. Mal kurzzeitig irgendwie ein bisschen loswerden, die Dinger. Hier, so, also der Bereich ist super, aber so hundertprozentig irgendwas. Hier passt er. Hier geht es mir noch ein bisschen zu clean runter, irgendwie die ganze Sache. Keine Sorgen, habe ein großes Herzchen. Ja, da stand richtig am Flach. Ich weiß auch die Namen immer von Shiros Reise ins Zauberland, Leute. Der Film war schon ganz gut, sag ich jetzt mal, aber ich wusste, dass der Name daherkommt, ja. Aber das konnte ich mir nicht merken. So viel Scheiß im Kopf. Das wandelnde Schloss, ja gut. Sage doch. Bestätigt wieder meine Theorie. Oh Gott. Moment mal.
Schäm dich. Nein, ich habe so viel im Kopf. Nee, da schäme ich mich nicht. Nicht für sowas. Für viele andere Sachen, aber nicht für sowas. Ich wusste im Groben, wo der Name herkommt, das passt schon. Schwan, ich wollte zum Shop. Ich wollte dahin. Klar. Du auch. Du auch. Die Bäume behalten wir mal noch. Also, Vorschläge. Aber zackig. Bei dem Bart habe ich tatsächlich jetzt irgendwie noch nicht so. Den hundertprozentigen. Wir wollten das Stonehenge dann noch irgendwo hin machen. Vielleicht hier in dem Bereich irgendwo hin. Das Eck ist gut, aber hier fehlt ja auch noch irgendwas. Irgendwas muss hier noch hin. Bänke. Die passt vorerst einmal nicht hin. Generell ist es genug Platz hier. Du musst auf Frau kommen gleich wieder. Das Gleichkeit, da bitte. Geh jetzt in die Haie und versuch zu schlafen. Für die Halle lieb gedrückt. Nur eine gute Nacht, schlaf gut. Ich wünsche gute Besserung. Und wegen morgen schaue ich. Wollen wir hier ganz dran gehen? Erstes Spiel. Wobei das kann glaube ich schon eckig bleiben, oder? Ah. Marcel Play, hi. Servus, hallo, guten Abend. Wie geht's, wie steht's? Jetzt hat ein bisschen Terra geformt hier. Ein bisschen. Wollen wir jetzt hier noch... Das war Schnellkeit, das war wirklich schnell. Ich habe jetzt hier eigentlich nur den Rand dran gemacht hier. Mehr Platz haben, reicht es
reicht es vom Platz, ja. Ich würde schon sagen, oder? Mir geht es ganz gut. Ich habe mir überlegt, auch jetzt wieder stärker ins Spiel zu gehen, wo ich dieses massive 2.0 Update gesehen habe. Das Update ist mega. Ja, das Update ist super schön. Also wir sind alle hyped wie Sau. Unbedingt. Update ist Pflicht, ja. Ich spiele Animal Crossing seit 26. August. Also ich bin relativ neu in dem Bereich. Und ich liebe es jetzt schon. Und es kommen halt noch wirklich noch viel coolere Sachen dazu. Aber irgendwie ist es nicht. Es ist echt verdammt krass, ja. Das Update ist super geil. Ich sag's es dir auch nochmal. Ich finde es ein bisschen schade, dass die Freundschaftsinsel nicht gekommen ist. Oder noch nicht gekommen ist. Das triggert mich ein bisschen. Das hochgehen. Ich will also gar nicht durchgehen. Aber sonst, der Rest ist super geil, ja. Was brauchen wir für ein Bad? Erstmal einen einigermaßen brauchbaren Zugang. Das könnte man hier hin machen. Am Rand, aber macht das Sinn? Wenn man hier einen Aufgang hoch macht. Hier seitlich ist voll versteckt, ne? Ich müsste mal generell, glaube ich, hier einen Aufgang machen, ne? Aber ich überlege noch, wann ich mir dann den DLC hole, den man kaufen muss, weil erstmal glaube ich nicht. Weil 2.0 ist erstmal schon groß genug, ich brauche nicht noch mehr DLC. Ich bin da tatsächlich auch am Überlegen, ich werde man holen, definitiv auch, ja. Ich glaube trotzdem, dass man gleich anfangs holt. Ich bin mir nicht ganz sicher, aber irgendwie schon. Eventuell. Mal schauen. Hier so ein Aufgang. Hol mal ein Aufgang-Kit. Das fliegen halt Geschenke und das verstehe ich nicht ganz. War noch nie so viel. Alter. Ja, gut. Dann nicht. Nehmen wir einen normalen Bergaufgang, glaube ich. Das glaube ich ist ganz gut. Ja, Bergaufgang. Sorry, dass ich weg war. Mein Freund hat sich voll getrunken und ich musste mich unbedingt anrufen, um mit seiner Star Wars Kollektion zu zeigen, zu sagen, wie viel er getrunken hat und dann ist dass er mich liebt. Jetzt eingepennt am Telefon. Oje. Doch auch schön, oder? Irgendwo. Ich zeige dir gleich was. Ich würde es mir ziemlich bald holen, da ich glaube, dass man einige zusätzliche Elemente nur darüber bekommen kann. Und ich finde es spannend, einen Job in Animal Crossing nachzugehen. Ja, genau, finde ich auch. Brückenaufgänge. Aufgang. Normaler Hangpfad.
Jo. Ja, komm. Hast du alles schon 25 Mal erzählt. Ciao. Dass mich liebt, ja schön und gut, aber auf die Kollektion hätte ich verzichten können. Was aber macht Ronja? Ich weiß nicht, wie lange du das gesehen hast, wir sind jetzt hier hoch. Der Weg. Hier quasi mit Bambus zubaut und dann quasi hier oben haben wir jetzt den kleinen Asia-Bereich fertig gemacht. Hinten mit Windspiel oder mit Wasserspiel im Hintergrund. Jetzt da drinnen quasi mit Pikoi. Jetzt bin ich gerade am Überlegen. Glaube ich dir, immerhin bist du wieder da. Oh, hier ist deutlich angenehmer. Danke dir. Und jetzt wollte ich quasi hier oben, wollten wir ein Bad, wir haben uns entschieden, hier oben kommt jetzt Onsen hin. Also so Freiluftbad, sage ich mal. Also das ist nur aufgestellt, das bleibt nicht so. Jetzt die Frage, wo wir machen den Aufgang hin. Hier so zubauen. Also richtig so. Kann ich hier hinbauen? Nochmal, wie es ausschauen würde. Also geht nicht. Geht hier nicht. Dann wohl so. Das kann ich, gefällt mir aber nicht. Seitlich. So rein. Wäre eventuell möglich, ne? Ich schau mal. Mal sehen. Und das was?
Ist ja gerade genau der untere Bereich drüber, ne? Wird schon gehen, oder? Ja, so eine Nische. Ich glaube, mache ich. Das mache ich. Doch, doch, doch. Ja, müsste schon passen. Ja. Machen wir auch, ja. Finde so gut aus. Jetzt bin ich eingepackt, ne? Gut, dann holen wir gleich noch Monai. Die gute alte Monai, wer kennt nicht. Generell wird die Insel jetzt durch das Zeug langsam, ich sag mal, begehbarer. Das ist ein sehr langer Prozess. Wir könnten auch schauen, ob wir heute gleich noch ein Haus umsetzen, eventuell. Aber also wüsste jetzt eigentlich auch nicht, was ich hin tun soll. Nee, warten wir noch. Auszahlung. Gleich musst du auch wieder Gold verkaufen. Dann haben wir so, machen wir mal den Aufgang, das ist schon mal gut. Oh. Wir haben noch einen Bereich, wo man, das ist ja auch schon so viel besser geworden, wo man da drüber springen kann. So Kleinigkeiten, ne? Hier muss man halt auch gut außen rumrennen. Aber auch da findet man nach und nach was. So, jetzt kommen wir jetzt hier mal hoch. Okay. So viel wie möglich. Jo, hau raus. Gut. Das haben wir schon mal. Das ist da ein bisschen versteckt, das gefällt mir ganz gut. Vielleicht machen wir da oben noch ein zweites Haus hin. Hier kommt man rum, das passt ganz gut. Hier wieder jetzt hin, mal schauen, genau. Oder den Bereich da ausbauen, wo der Baum drauf steht. So nach vorne quasi nur ausbauen. Ich weiß nicht was. Und dann hier noch ein Haus hin. Muss ich mal schauen. Weiß ich noch nicht. Noch alles offen. Okay, aber wir haben Aufgang. Das ist zumindest mal im Bereich dem, sagen wir mal, Asia-Bärchen-Bereich was passiert, ist schon mal gut. Ne, DLCs gab es schon mehr. Gab schon mehrere Updates, was ich weiß. Aber ich glaube kein so großes, oder? Wir springen ja von Version 1.0
11.1, glaube ich, auf Version 2.0. Ich schaue mal, was ich noch bestellen kann, eventuell bei Nook. Die App habe ich immer noch nicht, fällt mir gerade ein. Muss, mit, muss ich mir die App mit Meilentickets holen vielleicht eventuell? Gibt es die schon oder kriege ich die einfach? DLC gab es bis jetzt nicht bei... Also gab es gar nicht. Ich dachte, dass immer wieder was Neues dazukommen. Ah ja, ja, meinte ich ja, meinte ich ja. Aber ich glaube, Jens meint das beides. DLC ist ja quasi... DLC muss ja nicht gleich kostenpflichtig sein. Ach so, ja doch. DLC ist eigentlich dann Download-Content separat, ja gut. Das ist dann der Home-Designer, wäre dann quasi Download-Content. Die kostenlosen Updates gab es schon mehr, ja. Also meint das die kostenpflichtig? Na, dann ist das erste. Kostenpflichtig war das erste. Hm. Shopping. Die Poster, das ist immer die... Ah. Aufsperrhütchen. Antik. Asia-Stuhl, Bett, Kommode. Eigentlich nur Ideen fürs Bad, was man irgendwo hinstellen könnte. Ja. Jetzt bin ich echt müde. Bambus-Wandschirm eventuell. Wäre eine Option. Also irgendwie Abtrennungen, Wege. Wir können aber auch so einen Zen-Bereich reinmachen mit so einem Kiesweg in der Mitte. Aber mit so einem Sandweg, weißt du, wo man so die Linien zieht, das wäre auch möglich eventuell. Man könnte auch so Baumstammsessel hinmachen, so als Relax-Zone irgendwie. Aber irgendwie, weiß ich nicht. Ich schaue gerade, was ich schon alles quasi, ja, habe und nachbestellen könnte. Oh, Entschuldigung. Ähm, die Flechtsachen wären auch ganz okay. Zumindest bestimmte Sachen, sag ich jetzt mal. So Hocker und so Zeug. Oder auch die da. Aber Freiluftbad, okay. Das ist eine in Grau. Die Steine. Die Steine wären, also die Gartensteine wären eine Option. Auch den flach. Gong eventuell. Vogelbad. Ha. Hundehütte. Kakaobaum, Kartonhocker, Kartonsofa.
Gut, so Kirschblütensachen passen natürlich immer dazu, ganz klar. Kirschblüte passt immer dazu. Kochennische ist ja mega nice, die muss man dann 130.000, aber die muss man bei Gelegenheit gleich irgendwann mal wirklich die da oder entweder die, aber ich glaube eher die Arbeitsfläche gefällt mir irgendwie nicht so in Höll. Mal schauen. Kochstelle. Es gibt so einen hohen Bambuszaun als Abtrennung. Ja. Ich bin gerade echt Luftzirkulator, die Dinger. Also ich bin eigentlich. Ich will schon weitermachen, so ist es nicht, aber irgendwie bin ich jetzt trotzdem gerade ein bisschen K.O. Pagode. Gibt es eine verschiedene Versionen, habe ich gesehen. Wäre eine Option. Papierlaterne ist natürlich auch ganz cool. Steuermauswahl. Die kann man bestimmt brauchen. Jederzeit, also immer wieder mal. Bambuszaun. Ja. Kann das sagen, Entschuldigung. Ich bin jetzt gerade weg. Wäscheleine. Na, Wäscheleine nicht. So ein Wasserspiel würde zum Beispiel auch hochpassen, glaube ich. Eventuell haben wir zwar jetzt schon eins, aber für so einen Bereich wird schon gehen. So Abtrennungen, die Zwischenwände hätten wir noch. Die wir von Josi heute gekriegt haben. Hier habe ich schon 3 Varianten. Ah, okay. Können wir quasi den Halbraun auch bestellen. Habt ihr Papierlaterne noch in anderen Holzfarben? Könntest du eventuell. Ja, also ja, bestimmt. Also ich kann dir die ja gerne wieder geben, was ich dir nicht verbau, wenn du magst. Also wenn du sie nicht brauchst und die bei dir nur rumliegen, dann gerne. Wenn du selber Verwendung hast dafür, wie gesagt, dann behalte sie bitte. Moment.
haben wir gerade noch ein Bild geschickt, sehe ich gerade. Wenn du davon was brauchen kannst, kann ich dir helfen, kann fast alles davon machen. Ach, die haben wir quasi die Gartensteine, das Zeug. Die Steindinger, das hat es mir alle geschickt nochmal zusätzlich. Das ist schon ganz cool. Da muss ich mal schauen. Was die Grabsteine, das Zeug, die Japan-Mauern hätten wir. Wären die da oben vielleicht? Ich glaube, das sind nein, irgendwie nicht, gell. Die Japan-Mauern, glaube ich, sind da oben nix. Vielleicht für den Hintergrund? Aber dann verbauen wir uns den Ausblick aufs Meer wieder. Ich probiere es mal trotzdem aus. Sonst haben wir nichts in der Richtung, wo man hinbauen könnte. Gut, so Flechtsessel hätte man eventuell 2 Stück. Ist aber auch was für einen Strand, sage ich mal. Das wäre keine Badewanne könnte man noch hoch machen, aber in den Moosgarten steht jetzt trotzdem mal irgendwie vorgebaut. Ha. So, die Godzilla. Wer dich badet, wird gefressen. Also wenn du die wirklich nicht brauchst, Cat, dann sehr gerne. Ich probiere jetzt mal mit dem Zaun rum. Einfach um zu schauen, ob der irgendwie vielleicht im Hintergrund passt. Man könnte natürlich einen Zaun, halt mal ganz übertrieben gesagt, sowas würde auch gehen. Man quasi an der Mauer entlang einfach hinbaut. So als Abdeckung. Oder ganz übertrieben gesagt, muss halt auch irgendwie passen, ist ganz klar. Hier haben wir ran so als Weg hin. Blausicht hatte damit was vor, aber meine Designplätze sind erschöpft. Das ist aber nicht nur deine. Meine wahrscheinlich auch bald. Passt nicht, oder? So Mauer da einfach hin. Also der Baum muss dann weg, ganz klar. Ich weiß nicht, wenn ich mir die Mauer irgendwo vorstellen könnte, irgendwie nur so als Abgrenzung. Aktueller Stand. So irgendwie so richtig, weiß ich nicht.
Weil man könnte es hier hin machen, theoretisch. Einfach als Sichtschutz. Hier dahin. Dahin, jawohl. Ich kann jetzt die Bambuswände, die du meintest, die weiß ich jetzt nicht. Also das wäre jetzt schon möglich. Man könnte natürlich das als ein Grat machen da hier. Auf der Seite. Dafür könnte man es auf der Seite vielleicht noch ein bisschen reinmachen. Aber ich weiß nicht, ob das so... Bin ich irgendwie kein Fan davon. Irgendwie... Irgendwie passt es nicht. Irgendwie passt. Man kann den Enger natürlich auch hier hin machen und man sagt, okay, man macht den zweiten Aufgang wirklich hier neben das Haus hin, damit man hier einfach komplett durchrennen kann. Und hier unten links der erste Aufgang schon ist. Wäre eine Möglichkeit. Ich finde halt irgendwie nicht schön. Die Farbe passt nicht, finde ich. Irgendwie passt die Farbe nicht. Wie wir so machen, das verstecken. So in den Bereich quasi wird schon eher gehen. Wenn man nicht genau sieht. Dann schaut er ganz gut aus. Wenn einfach nur ein ganz normaler Stein gewesen wäre, so wie der da. Oder der da hinten. Und wäre einfach so grün bemoost gewesen. Hätte super ausgeschaut, aber der komische. Ja, wie der Fuß, auf dem der steht, der schaut ganz, ganz komisch aus. Das gefällt mir irgendwie gar nicht. Ich sag mal. Das können wir vielleicht mal ein bisschen begradigen. Wie schaut denn da aus? Gleichzeitig hat natürlich die Möglichkeit, dass man das hier irgendwie mit integriert. Hier so ein Bad hinmachen. Und hier wären auch schon so kleine Bereiche. Oder man kombiniert die zwei Sachen, dass man von da oben da runter kommt. Ach, die Zäune. Ja. Ist aber mehr so, wenn man, mal schauen, wie man die umgestalten könnte. Ist mehr so Asia-Restaurant, würde ich sagen. Wäre zu meinen. Wie geht Nicole? Na. Weißt du, ich meine, das hier so, in dem Bereich hier so integriert. Wenn das da hinten, das hier braucht eine, ist ja eh nur ein komplett verlorener Platz eigentlich. Umgestalten geht noch nicht.
schade. Aber du kannst Sachen auf Steine bauen. Also ich weiß, dass man hier zum Beispiel Bäder draufstellen kann, das weiß ich, ja. Ich meine, ich würde es nur kombiniert machen. Das haben wir so die Beispiel. Wir müssen wirklich den Bereich aber irgendwie integrieren. Irgendwie so. Mehrstufig. Ich meine, hier passt maximal ein Bad drauf. Das ist ja nicht so viel. Ja, ja, aber es ist irgendwie, es ist so abgeschottet von dem oberen Bereich. Wir müssen den Bereich jetzt irgendwie hier noch besser integrieren nach unten. Und hier habe ich halt die Häuser stehen. Hier der Aufgang, weil sie hochgeht. Weißt du, ich meine? Da brauchen wir irgendeinen Boden dafür, das Bad darf kein Standardboden sein. Also. Ich sag mal, sowas wird schon gehen. Kein Grasboden, sagen wir es so. Man könnte zusätzlich, wenn man jetzt den Bereich hat, mal kurz ein wenig ein größeres Stück ist. Ein größeres Stück ist. Ich könnte jetzt einfach hergehen und könnte sagen, okay, wir machen es wieder so. Das war dezent falsch. So quasi. Dass wieder so ein Stein am Rand unter das zusätzlich, aber das, weiß ich nicht. Irgendwie so, eventuell.
Selten gibt's nicht, gell? Also ist es auch nur ein Vorschlag. Also irgendwie, ich mal mir jetzt bloß ein paar Sachen auf, dass ich nicht vergesse. Aber das passt nicht. Das passt nicht. Das ist nicht auf den Steinboden. Irgendwie Bart mit Steinboden würde schon passen, ja, irgendwo. Aber irgendwie nicht der. Der irgendwie auch nicht. Sandweg, Terrakotta-Weg. Terrakotta-Weg ist halt irgendwie... Hm. Theoretisch, aber irgendwie auch nicht. Holzpfad. Eher noch der Holzweg, ne? Eher eventuell noch der Holzweg. Das hier passt nicht. Ne, irgendwie der Steinboden. Man kann vielleicht die Dinge, man kann vielleicht die einzelnen Bereiche schaffen. Holz gefällt dir persönlich besser, mir auch. Ich bin schon wieder wegmachen, ja. Ich würde jetzt auch das mal als erste Wahl machen. Wenn man sieht, wie das Gras ein bisschen drüber wächst, das wird schon passen. Nur der Feinbereich zwischen den Bädern fehlt mir irgendwie noch. Da geht noch irgendwas ab. Ein bisschen kurze... Warte mal, Animal Crossing... Das für Frauen und Männer macht. Sieht richtig gut aus, aber irgendwie will ich es auch nicht so hundertprozentig kopieren, muss ich ehrlich sagen. Dieses eingebaut. Das ist natürlich im Haus drin, natürlich auch nice. Die Idee. Es würden 2 Designplätze drauf gehen. Die
können wir uns leisten, wenn wir die wirklich dann irgendwann mal brauchen, können wir es löschen. Das wäre dann nicht so tragisch. Das wäre nicht ganz so tragisch. Irgendwie, ich weiß nicht. Die Zäune, ne? Die Zäune sind nicht so richtig. Mir gefällt das Bambuseck im Hintergrund. Problem haben wir bloß in dem Fall jetzt, wir haben hier keinen Wasserfall. Wir sind ja quasi ganz oben. Also, es geht in die Richtung, wie ich es mir vorgestellt habe, irgendwo in meinem Kopf, sag ich jetzt mal. Aber es ist noch nicht. Es ist noch nicht das, was ich irgendwie. Hm. Gibt's das? Gibt da. Ach, Moment, das Ding gibt's. Das habe ich sogar, oder? Ist das ein Bad? Moment, aber ich muss mal kurz eins bauen. Der Zucker hört mir auch nicht bitte. Ja, genau, das. Ja, da sind wir schon einig. Ich habe gerade noch was gesehen. Ich habe das Rezept dafür, glaube ich. Ich bin mir ziemlich sicher. Ich will mal schauen. Also dann mache ich heute nicht mehr. Gibt auch andere Holzähne. Die. Hattest du nicht irgendwas vom Bambuszaun erzählt? Das, was du geschickt hast, war nicht der Bambuszaun, glaube ich, oder? Hier ist mal nett. So ein Bereich da. Das ist halt das Bambusboden, halt, das ist schon richtig cool eigentlich irgendwo. Was haben wir denn noch alles? Was haben wir denn noch alles? Was weiter unten waren die anderen zu dem Link? Ah, gut, Bambuszaun, doch genau. Bambuszaun wird gehen. Selbst die Feldsteinmauer wird gehen. Stacheldrahtzaun. Gitterzaun. Also der Ding, der Bambuszaun, der wird gehen. Doch, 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 der gefällt mir. Gitterzaun ist mir zu durchsichtig, sage ich jetzt mal. Bambuszaun wird gehen. Der glaube ich würde am besten passen. Das da, Kesselbad. 2 Holz, Lagerfeuer brauchen wir und Eisenerz. Okay. Äh, was brauche ich für Lagerfeuer?
Stöcke, glaube ich, nur, oder? Bambuszaun kann ich dir welche herstellen. Alles wäre schon mal cool. Ich glaube, Bambuszaun ist der richtige Zaun. Kann man den färben, weißt du das? Einmal. Und jetzt das komische Ding. Wo ist es denn? Wo ist es denn? Da ist es. Das ist auch erbaut. Ich meine schon. Ah gut. Das wäre dann noch cooler. Sagen wir so, hell ist er gut, aber ein bisschen dunkel würde mir besser gefallen. Noch nicht eventuell mit dem Update. Ah, okay. Na gut. Mein Silenzio, wir haben noch Zeit. Ich bin ja froh, dass wir das heute geschafft haben mit Picoe. Sandrine, mit dem Bereich da quasi da oben. Das finde ich schon mega nice. Wir sind deutlich weitergekommen, wie wir gedacht haben. Das haben wir nämlich auch noch. Kesselbad nennt sich das. Marcel Lucht, hi. Servus, hallo. Und Sweet Justin, hi. Grüßt euch. Hallo. Willkommen in einem wunderschönen. Sweet Justin, vielen lieben Dank. Danke dir. Wir sind gerade dabei, ein kleines Onsen, ein Freiluftbad zu bauen. Oder zumindest wollte ich noch anfangen damit. Schönen Abend euch beiden, ja. Ach, Sweet Blondies TTV. Hi. Hallo. Seid ihr zwei. Sweet Blondies und Sweet Justin. Guten Abend dabei. Ich bin mir nur leider ziemlich unschlüssig immer noch. Ich dachte, unten oben drauf ist ganz cool. Ich freue mich mega auf das Update, ja. Ich freue mich absolut mega auf das Update. Ohne Ende. Ich war halt hyped ohne Ende, wie ich es gesehen habe. Ich glaube, es wird sich schwer wer finden, der sich nicht drauf freut. Hab Ihnen deinen Stream mal vorgeschlagen. Ah, okay. Sau cool, danke dir. Das Update wird mega geil, ja, unbedingt. Also wie gesagt, freue mich auch wirklich. Ja, kommt von Marcel, deswegen der Host von mir. Ach so, Host. Hat aber gar nicht angezeigt, tut mir leid. Nee, habe ich gerade, dass ich, also zeigt mir Twitch gerade nicht an. Nutella. Danke dir, vielen lieben Dank. Ich kann euch ein bisschen kurz die Insel zeigen, wenn ihr mögt. Ich habe noch nicht viel gebaut, ich bin auch erst seit August, Ende August, also 26. August glaube ich. Den Pass, wenn ich mich nicht täusche. Moment.
Jo, 26. August. Seitdem spiele ich. Ja, hier sind wir jetzt irgendwie am Planen für ein Onsen, so ein japanisches Bad oder Freiluftbad, irgendwie sowas. Und was wir gemacht haben, ist das hier. So ein Hexenzirkel. Den haben wir quasi mal komplettiert, sage ich mal. Ui, japanisch, ja. Ich mag Japan sehr gern, war ich ja schon öfter. Naruto. Ja, unter anderem. Genau, also die Weg hier haben wir gemacht. Hier den Weg. Das ist Blondie, vielen lieben Dank. Danke dir. Dankeschön. Happy Home kommt am 5.11. zu Animal Crossing New Horizon. Ja, kommt auch. Ist aber kostenpflichtig, kostet 25 Euro, aber ich werde es mal holen. Auf jeden Fall. Dankeschön dir. Genau, hier die Bank zum Hinsetzen. Es fehlt noch Deko. Es ist nur mal der Weg. Das war das erste quasi. Und die Bäume links und rechts, die habe ich mal hinpflanzt. Die bleiben auch da, denke ich mal. Dankeschön. Hier haben wir einen Torbogen, der einfach nur zu Rainer führt, sage ich jetzt mal. Und hier auch der Aufgang. Und hier sind wir einfach nur mit einem kleinen Weg mal hier nach vorne gegangen. Weiter bin ich noch nicht. Auch die ganzen... Es ist noch alles nicht komplett. Also... Es ist der komplette Wildwuchs aktuell immer noch. Und unser Logo haben wir designt. Die Erdbeer mit. Haus haben wir seit heute komplett mit Keller. Aber nur einen Raum eingerichtet. Zeige ich auch kurz. Nämlich der da. Ach stimmt, da unten im Eck wird auch noch so ein Ding stehen. Da haben wir auch noch erbaut. Sehe ich gerade. Stimmt. Der Raum ist eingerichtet. Der ist, ich sag mal, einigermaßen fertig. Das ist das Einzige, wo ich sage, okay, der passt einigermaßen. Und wir haben letztes Mal haben wir die Sandrine, also Pekoe, versetzt. Und unten habe ich noch ein paar so Geräte stehen am Strand zum Trainieren und so. Das ist irgendwie alles noch. Was? Ich gehe mal auf, war bis 4 wach, bin müde. Oh Gott, es wird scheiße, gute Nacht, schlaf gut. Schlaf gut. Ah, mein Gott, muss nächstes drüber meine Insel sehen. Gerne, gerne. Was soll? Sehr gerne. Ich bin morgen auch wieder on, allerdings werde ich morgen Genshin machen. Also Genshin Impact. Aber gerne, ja. Oh, Geo. Als ich eine Fachmagazin über Karaoke recherchierte, sah ich einen Preis ausschreiben. Und ich ließ mich hinreißen und ich sehe mich versagt, war nicht einen Strampelanzug, oh mein Gott. Damit habe ich überhaupt nicht gerechnet, sonst hätte ich mir nicht kürzlich erst genau das gekauft. Aber zwei davon wünschte ich mir wirklich nicht. Möchtest du mir vielleicht meinen Gewinn abkaufen? So wie viel denn? Leute, vielen lieben Dank. Vielen lieben Dank, danke dir. Dankeschön. Willkommen im Mietshaus. Oh, und Marcel Luft ist so mit der neue Streamboss. Dankeschön. Vielen lieben Dank. Sie Blondie. Muss doch gar nicht sein. Dankeschön. Bitte schön, sind da meine Lieben. Ach, Peggy heißt du? Okay. Dankeschön. Wirklich vielen lieben Dank. Ich musste kurz anziehen, das hilft leider nichts. Oh mein Gott. Genau.
Das ist die Erdbeer mit. Hier haben wir dann angefangen. Aufgang. Also ich habe quasi den Weg ein bisschen anders geändert. Oh mein Gott, wie blond jetzt. Dankeschön. Vielen lieben Dank. Danke dir. Jetzt, willkommen im Mietshaus, ihr alle drei. Vielen lieben Dank. Hier haben wir den Wasserweg ein bisschen umgestaltet. So ganz leicht sieht man unten in der Minimap. Geht quasi so ganz leicht rein. Und hier einfach nur einen Weg hoch. Einen kleinen. Wo es quasi zum Asia-Bärchen geht, sage ich immer. Na, mehr ist es quasi eigentlich hier gar nicht. Hier wohnt Pikoi. Also Asia-Bärchen. Das war eigentlich schon alles ziemlich von der Insel bei mir aktuell, was ich so habe. Hier kann ich einen Ententanz. Vieles anderen Scheiß. Und ja, jetzt sind wir aktuell irgendwie dabei. So als nächstes Projekt hätte ich jetzt gern, weil ich noch nicht weiß, was ich mit dem Rest von der Insel mache. Ich weiß es noch nicht. Noch dazu, wenn das Riesen-Update kommt, bin ich noch sehr hin und her gerissen, dass ich irgendwo was weitermache. Dachte ich mir, fangen wir mit dem Bad an. Ja, da sind wir jetzt. Cat hat mir schon fleißig geholfen, also Kätchen. Und immer wieder Vorschläge gebracht, etc. Ist doch auch gute Nacht, schlaf gut und noch einen schönen Stream. Vielen lieben Dank, Sweet Blondie, danke dir. Dankeschön. Ich sage nochmal danke, schlaf gut, ruh dich aus. Bis zum nächsten Mal. Ich bin aktuell noch überfordert mit dem Bad. Was ist das eigentlich? Ist es wirklich ein Bad? Kann man sich da reinsetzen? Mausmaffi. Vielen Dank, Dankeschön. Und Mairo. Guten Abend, hi, hallo. Willkommen. Hier wirklich die Frage, was machen wir? Ich bin nur komplett unschlüssig. Hauptsächlich bereite mich schon seelisch auf das Update vor, indem ich Schulterpixel für die neue... Nairo, vielen lieben Dank. Danke dir. Dankeschön. Ich weiß auch, wenn ich kommen muss, wenn ich Schilder brauche. Freue mich. Honigtopf war mega. Schon gut, wenn man eine Quelle hat. Ich bin... irgendwie nicht wirklich bereit. Wir könnten natürlich hergehen, was eine Option wäre. Nur mal theoretisch. Die Häuser, zum Beispiel die von Neuset. Hier oben hin. So ein bisschen Nadelwald und alles. Halt dann hier im Anschluss der Hexenzirkel, ist ja nicht so schlimm. Das passt ja. Kann man ja rüber. Hier Aufgang hoch. Oder irgendwo in dem Bereich Aufgang hoch. Denken wir da hinten. Und die Bäder hier hin machen. In dem Bereich. In dem Wasserfall. Mach das. Deine Schilder klauen. Mach ich gerne. Die sind mega. Schau wieder rein, ist interessant für mein Kind. Ah, okay. Doch nicht aus wie Blondie.
Gute Nacht bis morgen Abend. Dodo Code schicke ich dir dann per Pustenrecht, wenn ich auch mache. Also ich werde morgen Abend wahrscheinlich, ich weiß, gut, mal schauen. Ich kann es noch nicht sagen. Ich werde morgen, also ich hätte vor, morgen Nachmittag zu streamen. Und ich hätte vor, dass ich Genshin Impact stream. Ich weiß nicht, wie lange ich Genshin noch mache. Ich muss nur schauen, wenn es blöd läuft, kann ich Nachmittag nicht so gut. Dann muss ich es Abend machen oder werde ich es Abend machen. Aber werden wir dann sehen auf jeden Fall. Aber danke dir auf jeden Fall. Kannst mir auf jeden Fall schicken. Du siehst ja dann, was ich quasi mache, ob ich online bin. Oder ob ich quasi Animal Crossing noch spiele. Siehst du dann. Vielleicht machen wir es sogar später noch, dass wir mit Genshin anfangen und später auf Animal Crossing übergehen. Ich weiß es noch nicht. Kann ich nicht versprechen. Aber wir kommen bestimmt mal wieder zusammen. Hundertprozentig. Aber vielleicht sogar morgen, ja. Könnte möglich sein. Gute Nacht, schlaf gut. Bye bye, bin jetzt wirklich weg, bis später. Okay, Sweet Blondie, vielen lieben Dank. Danke dir. Gute Nacht, schlaf gut. Marcel, du auch. Gute Nacht. Gerd, was meinst du? Wäre das eine andere Option? Ich meine, du bist da so designmäßig auch ganz gut dabei. Dass ich hier oben Häuser hinmachen. Ach, Sweet Blondie, danke dir. Vielen lieben Dank, danke dir. Ach Gott, übertreib's doch nicht immer so. Dankeschön. Aber jetzt geschlafen. Ich will dich nicht aufhalten. Danke dir. Wir könnten quasi hier oben Häuser hinbauen. Wirklich, hier hätten also 2 auf jeden Fall Platz. Können wir hier noch ein bisschen was hinmachen? Gute Nacht, schlaf gut. Und hier unten eventuell die Bäder hinmachen. So in den Zwischenbereiche rein. Somit hätte man dann quasi auch einen ich bin der beste Schütze. Somit hätte man dann quasi auch einen Bereich für den Weg da, wo man dann zum Bad hingehen kann. So ein bisschen längeren Steinenweg, der da quasi hintergeht. Könnt hier schon ein bisschen vorbereiten, auch mit so Laternen vielleicht, wie du gesagt hast. Eventuell. Und dann hier quasi das Bad anfangen. Vielleicht ein bisschen größer. Eventuell. Hier hat man eine Abtrennung das Wasser, eine. Hier wäre ein Wasserfall. Man könnte hier noch einen Aufbau machen. Das ist eine gute Idee. Also ist halt dann, sage ich jetzt mal, nicht so das Ausblickbad, aber es ist mehr so das gemütliche, versteckte Bad. Hast auch mehr Platz und es ist nicht so quetscht. Ja, genau, das meine ich. Gefällt mir jetzt auf Anhieb tatsächlich ganz gut, muss ich ehrlich sagen. Dann stelle ich es mal unten drunter, die ganzen Bäder. Dann schauen wir mal, wie wir hinkommen. Die Frage ist nur, wo bauen wir es hin? Wir könnten neues Set theoretisch heute noch versetzen. Das wird noch gehen. Das wäre die einzige, die uns aktuell mal im Groben stört da unten. Wäre eine Option. Ist doch auch besser, wenn es etwas versteckt ist. Ja, ich finde auch. Irgendwie finde ich es auch. Die Frage ist, wo machen wir ein neues Set hin? Wir könnten sie wirklich übertreiben. Ich meine, hier kann man noch rumlaufen. Das würde ich ja behalten.
Wenn ich das Eck ein bisschen anders mache, geht es immer noch. Nee. Kommen wir nicht mehr rum. Okay, dann machen wir es. Ich finde die Idee gut. Machen wir. Ich gehe mal zum Ding zum Nook. Hol Hausversetzungskit. Das Set wollte ich eh so in so ein bisschen einen Wald drin haben. Das passt ganz gut, glaube ich. Dann haben mir die da oben versteckt schon ganz gut gefallen. Moment, Rathaus. Da sind wir. Können wir eh gleich bloß ein Haus und ein... Ja, passt. Dann haben wir es wieder ausgenutzt. Optimal. Dann kriegen wir es nachher noch schon. Da können wir eventuell, wenn wir wollen, zu einer Set könnte man noch Froni noch hochpacken. Würde passen. Wie hast es denn mit den Aufgängen vorher? Willst du einen langen machen oder versetzt? Moment, ich schau mal kurz. Infrastruktur. Ich hätte das einfach links vorbeigeführt. Nee, keine Brücken. Entschuldigung. Nee. Position ändern. Ich meine, das Museum ist ja auch so voll. Das steht ja mitten bei uns irgendwo drin. Aber ich bin jetzt mal für die Wohnhäuser. Ich bräuchte ein neues Set. Bitte. Ach komm. Ich habe 2,5 Millionen Schulden bei dir und das tust du irgendwie... Bei sowas wird das Geld ziemlich schnell wieder knapp. Gut, wir haben erst einen Kredit zurückgezahlt mit 1,3 Millionen, darf man nicht vergessen. Und hast ewig viel Kleidung gekauft und, also. Wohnhaus. Was ist das? Oh. Also nehmen was Nein sagen würden, ne? Nur wegen 2000 Sterne ist rum, ja genau. Nicht mal 2000. Alles klar, passt. Stimmt, war weniger. Es waren, keine Ahnung, ich weiß nicht mehr genau. 1200 oder irgendwie sowas, oder? Wegen dem Aufgang. Hätte auch wieder so einen Hangpfad gemacht. Und... ja genau, irgendwie so. 1100 irgendwas, genau, hast recht. Eventuell... Hope Moon as Karch, Hope Moon as Karchan? 18? Hi? Stimmt das so? Sag ich es richtig? Ich hoffe. Korrigiert mich bitte. Aber Hope Moon, glaube ich, wird stimmen. Kachan.
Kakali? Okay. Ach, Hope Moon SK-Chan? Chan? Eventuell? Ich hoffe, ich sage es einigermaßen richtig. Tut mir leid. Eventuell, ich hätte hier. Gut, ein langer wird natürlich auch gehen, gell? Schau in den nächsten Tagen vorbei. Wollte einfach eine Follower draußen. Spaß im Stream macht die. Okay, kein Problem. Danke dir. Vielen Dank. Ich werde auch immer wieder, ich sag's gleich mal dazu, wenn jemand sowas dann macht. Bei mir kommt auch Horror, bei mir kommt auch Mario Kart, bei mir kommt auch Genshin Impact und. Also nicht wundern. Ich spiele so ziemlich alles. Animal Crossing bleibt fester Bestandteil. Das weiß ich sicher. Aber danke dir, vielen lieben Dank. Ich sag's nur mal gern dazu. Nicht wundern. Ich hätte gedacht, hier vielleicht hoch an Aufgang, Cat. Na, du Nachti. Ein gutes Nächtel, ja. Schlaf gut. Gute Nacht. Schlaf gut. Ich sag, hier eventuell wäre es möglich. Dass wir hier quasi noch einen Aufgang hochmachen. So wäre es der Plan gewesen. Von meiner Seite jetzt zumindest mal. Da könnten wir hier durchgehen. Und Sheesh, online um diese Stunde. Logisch. Shadowvoid, hi, grüß dich, hallo. Willkommen. Aber nicht mehr allzu lang heute tatsächlich. Ich wollte eigentlich das Haus nur versetzen und dann mal kurz ein bisschen rumschauen. Mal kurz, wie immer. Wollen wir es mittig setzen? Für so weit wie möglich hinter tun, ne? Das geht nicht so. Gut, aber ich kriege auf keinen Fall 2 Häuser nebeneinander hin hier. Ja, oder doch, würde gerade so gehen. Achso, Bild ist gehauen. Moment. Eigentlich hier. Was ich hier so um 1 versetzt, sag jetzt mal, irgendwie hier so hin. Hier wollte ich herumlaufen können. Das todmüde kannst du aber nicht einschlafen, das tut mir leid. Vielleicht klappt's. Hier. Aber mir geht's ähnlich. Ich bin auch relativ durch heute schon. Nur, dass ich noch nicht schlafen kann oder noch nicht schlafe. Das heißt, mir die Katze. Ah, du hast auch eine Katze, nice. Schön. Wir könnten hier ein Haus hinmachen. Und hier eins. Hier unten. So versetzt 2 Stück. Oder direkt 2 nebeneinander. Wäre Option. Katzige Grüße gehen raus, ja. Ich würde es da nicht so weit nah dran machen. Wenn ich eventuell schon einen Baum daneben pflanzen will oder 2. Vielleicht so hin. Das ist doch komplett mittig, ne? Mal sehen.
Das wird gehen, oder? Oder würdest du das ganz links rüberrutschen? Hoffe ich auch, ja. Was zu trinken holen jetzt irgendwann mal. Hm. Schwer, ne? Ganz links. Also weiter wie hier quasi geht er nicht. Okay. Das ist ein Augenhaus. Aufgang würde er hier hinkommen, quasi auf den abgehackten Bereich. Ich würde quasi den Aufgang, der wird hier aufhören. Weißt du, ich meine? Ich würde quasi genau das Eck da schon nutzen. Ich würde bloß den kleinen Streifen da wegmachen da. Das vielleicht dann begradigen und dann einfach hier den Aufgang hinmachen. Also quasi... No. Also quasi so. Haben wir es auch schon hergerichtet, das ist vielleicht gar nicht so schlecht. Hier noch eins zu viel. Ja gut. Du würdest das zweite Haus daneben stellen, gell? Ich glaube, das höre ich schon raus. So. Also Aufgang ist überhaupt kein Problem. Gut, man könnte immer noch einen Baum davor hin machen. Wir können das jederzeit wieder umsetzen später. Aber natürlich, wenn wir eine Position haben, wo es passen würde, wäre natürlich schön für unsere Sternis und wäre schön, also doch wieder, ich glaube, man kann es nicht einfach um einen Platz versetzen, man muss das, glaube ich, irgendwo hinstellen, dass es weg ist und dann kann man es, glaube ich, nochmal umstellen, dass man wieder irgendwie, ich glaube, wenn die Position nicht passt, dann glaube ich, kann da nicht nur irgendwie um ein oder zwei Felder rutschen, das glaube ich geht nicht, oder? Ich glaube, es müssen zwei separate Grundstücke sein, wo nichts draufsteht. Sieht gut aus. Okay, dann machen wir das da. Können wir hier einen Weg hoch machen, das passt, glaube ich, genau. Und hier wird sogar noch ein zweites Haus hinpassen, theoretisch. Dann müssen wir das vielleicht ein bisschen wegmachen. Aber das überlegen wir uns dann noch, was wir machen. Das glaube ich, überlegen wir uns wirklich noch, wenn es soweit ist. Das setzt sich auf jeden Fall hier hoch, das passt. Aufgang können wir dann auch die Tage mal machen. Oder vielleicht gehe ich morgen sogar kurz online, ich schaue mal und platziere hier den Aufgang noch. Das nächste Mal zumindest beide Aufgänge schon haben. Muss ich mal schauen. Aber dann hätten wir quasi hier den Bereich zum Bad. Für die Planung kann man ja ein Haus ausmessen mit Items. So habe ich meine Häuser geplant. Ein Haus ausmessen mit Items, okay, stimmt.
Ich nicht wundern. Ich baue jetzt einfach mal ein paar Dinger hin. Wird abgelegt. Ach, so meinst du. Ja, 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 ja. Ja, okay, okay, ja, jetzt verstehe ich's. Alles klar. Irgendwie gefallen mir die Bäume ja gar nicht so schlecht dazwischen, muss ich ehrlich sagen. Das hätte sogar was. Netto, hi, hallo. Vielen lieben Dank für den Follow, Dankeschön. Hätte mir nicht gedacht, dass so spät noch jemand Animal Crossing streamt. Tatsächlich bin ich ja nicht mehr lang da. Aber kommt öfter vor bei mir. Tatsächlich. Hi. Plan, um es kurz zu erklären, wir wollen uns irgendeinen Onsen oder irgendein Freiluftbad oder einen Badebereich quasi mit so Bädern machen. Und dazu muss quasi dieses Haus da, zieht hier hoch, also hier hin. Da oben war zuerst der Badbereich geplant, das haben wir jetzt abgeändert. Machen uns quasi hier so ein kleines kuscheliges Eck rein. Aber Bäderbereich oder Badbereich machen, wissen wir noch nicht genau. Ich habe leider noch nicht keinen hundertprozentigen Plan, wie der ausschauen soll. Leider. Ich weiß einfach nur die ganzen Sachen, die ich habe, einfach mal hinplatziert. Dass ich nicht vergiss. Aber der Weg ist, zumindest hat der Weg dann auch einen Sinn. Hat hier dann so Papierlaternen, die wir gesagt gehabt haben. Hier so eine hin. Da so ein Weg hat ein bisschen, wo man gehen kann. Das passt ganz gut. Würde ich sagen. Das passt ganz gut. Da kann man hier runterschauen. Zu einer Set kann man hier immer nur rüber, wenn man will. Das geht. Und eventuell können wir hier sogar noch ein zweites Haus bauen. Oder vielleicht sogar... Naja, 4. Vielleicht sogar 3. Aber ich weiß ja nicht genau. Müssen wir mal schauen. Vielleicht hier zweites sind. Vielleicht, aber es ist da zu eng. Oder? Hier drittes. Müssen wir ausmessen. Müssen wir wirklich schauen, wie das dann ausschaut. Ich mag es immer irgendwie nicht so ganz, wenn man hinter den Häusern irgendwie durchgehen kann. Andererseits ist es gut zum Verstecken spielen. Eventuell. Ja, das passt, würde ich sagen. Den Bambuszaun müssen wir dann schauen, was du von mir brauchst an Materialien. Und habe auf einer Schlummerinsel letztens eine Karaoke-Bar gesehen. Wäre ich auch nie drauf gekommen. Eine Karaoke-Bar. Okay, nice. Also ich will auf jeden Fall bei mir auf der Insel definitiv, das will ich mal schauen. Ich warte das Update ab, das neue erste Mal. Und dann geplant ist auf der Insel unbedingt der Kino. Es muss also ich werde dann vermutlich einen zweiten Account dafür aufmachen, denke ich mal. Also einfach meinen zweiten Account hernehmen, dann hier quasi einen einziehen lassen und dann muss ich halt das Haus ausbauen, so nach und nach irgendwann wieder. Und hier auf jeden Fall irgendein Kino reinbauen. Das muss sein. Bambus bräuchte ich, das kann ich mitbringen. Bambus habe ich. Ich kann ein bisschen Bambus ernten noch schnell. Können wir noch kurz machen, eigentlich fertig. Und ich glaube, ich habe noch ein bisschen was.
Karaoke-Bar klingt echt gut, ja. Das stimmt. Kann mir jetzt irgendwie gar nicht so richtig vorstellen, wie die umgesetzt ist. Lass ich einmal da. Die einmal. Den einmal. Bambus. Was haben wir? Was haben wir Bambus? Wir haben. Ja, 51. Ich hol mal nochmal. Kino ist auch eine gute Idee. Können wir machen. Theoretisch gibt es die Items für eine Karaoke-Bar. Ah, okay. Oder können wir machen. Das wäre vielleicht gar nicht so schlecht. Wenn ein Haus da ist mit 3 Stockwerke. Dann könnte man quasi in einem Bereich, im unteren Bereich könnte man eine kleine Bar reinmachen. Dann auf jeden Fall 1 oder 2 Karaoke-Zimmer, wäre möglich, ja. Und dann im unteren Bereich, im Keller auf jeden Fall ein Kino rein. Wäre machbar. Und im Obergeschoss vielleicht ein Restaurant. So als Vergnügungsding. Wäre nicht schlecht. Also. Wäre vielleicht verkehrt, ja. Ja. Ich bin schon mega müde, tut mir leid. Ich habe mal das Ausschlag kurz weggeholt. Habe ich nur rumprobiert, was gut ausschaut und Zeug. Ich vermisse die Disco Avenue nicht, die war ich meist, habe ich heute schon öfter gehört, ja. Die Kofi kommt ja, das Café. Ich kann, tatsächlich kenne ich die Disco nicht. Muss mir den irgendwie mal anschauen auf YouTube oder sowas. Ich habe New Leaf nur kurz gespielt. Und ja. Aber ich habe heute auch schon mehrfach gehört, dass die Disco fehlt und dass die Spielinsel fehlt. Ich habe direkt gesehen, kaum zu glauben, was die alles rausgefeuert haben. Der ist es allerdings richtig, ja. Also die haben jetzt noch massiv einen rausgehauen. Aber richtig massiv. Hi Victor. Ich habe im Fernsehen was über ein tolles Gericht gehört. Leider habe ich den Namen vergessen und denke seit den Pausen sowieso vergessen Leckerei noch. Schlafen gehen kommt nicht in Frage, bis sie mir wieder einfällt. Wow. Vor allem eine neue Bewohnerin oder Bewohner Chino. Gesehen und ich habe mich verliebt. Wusst, die brauche ich. Ja, finde ich ja. Ist auch es wäre noch schön gewesen, irgendwas für Multiplayer zu machen. Aber gut, ein bisschen was haben sie sogar gemacht. Man kann ja eben ins Café reingehen, das haben sie gemacht. Man kann ja auch die Gymnastikübung, glaube ich, kann man machen. Welche Bewohner ich habe, darfst du gerne fragen, natürlich. Zeige ich dir gleich einen Moment. Kurz Bambus klopfen. Schon? Ah, ja, schon okay. Ah gut, und jetzt komme ich gar nicht ran in den Baum, was da hinten, ne? Da ist ja versehentlich irgendwas wegwisch. Ah, belastend. Moment, muss ich kurz rausziehen.
Was bouncen kann man dann auch. Wo drauf? Also Bewohner, Moment. Ich habe Bella, Victor, Morpheus, Fatima, Sandrine, Gunnar, Froni, Noisette, Lupa und Cleo. Lupa mag ich auch gern, aber wahrscheinlich wird Lupa für Chino, glaube ich, ist die, ausziehen müssen. Ja, so richtig rhythmisch bewegen wie die Bewohner. Ach so. Ach, du meinst im Ding, du meinst im, bei den Gymnastikübungen. Richtig, genau, das geht auch, richtig. Die habe ich. Tatsächlich alles Wunschbewohner. Bella wollte ich haben, Victor wollte ich haben, Morpheus habe ich gefunden, wollte ich aber auch haben. Fatima wollte ich haben, Sandrine wollte ich haben, Gunnar wollte ich haben, Froni wollte ich haben. Noisette habe ich auch versehentlich gefunden, aber war dann auch Wunsch, wollte ich behalten. Cleo war absolute Spitzenreiterin, die wollte ich immer schon haben. Und Lupa eigentlich an sich auch. Wäre bloß die einzige, die ich vielleicht noch tauschen würde. Gegen was Schöneres, also gegen Chino, aber nur gegen Chino. Ich habe inzwischen eigentlich alle Bewohner durchgeschaut. Das sind so meine Top 10 aktuell. Coco wäre noch ganz weit vorne, aber irgendwie dann doch nicht mehr. Welche hast du? Mal auch ganz frech zu fragen. Da hinten komme ich aktuell nicht so ganz ran. Und sogar ohne irgendwas kaputt zu machen. Ich schau kurz. Der Bereich gefällt mir schon wirklich gut. Dann haben wir wieder 24. Wie viel brauchst du, Cat? Also pro Zaun oder wie viel? Sind das auch 50er Schritte oder 10er Schritte? Habe ich mir geschenkt gehört? Wo denn? Ah. Da ist es. Siegesfalle? Ach cool. Wusste ich nicht, dass sowas gibt. Kanntest du die Cat? Wahrscheinlich schon, ne? So, geht in 10er Schritten. Ich lasse die vorne erst einmal stehen. Einfach mal so als kleine Deko, warum auch immer.
Ah, cool, hast du andere als ich. Ah, nice, okay. Dann können wir gegenseitig angrabbeln. Bist du wieder näher an den 100%, ja? Bist du wieder näher dran. Aber muss was ich reagieren, Moment. Ich muss echt mal die Insel ausräumen, aber so nach und nach kommen wir schon klar. So nach und nach kommen wir schon klar. Jetzt kommt die Frosch-Hymne. Es ist 3. Mein Gott. Aber wie viel brauchst du pro Zone, Cat? Also für 10, also wenn du 50 Stück machst, sag jetzt mal. Oder 100. Oder sag mal, wie viel brauchst du für 10 Zäune? Wie viel brauchst du für einmal herstellen? Bambus und Zeug. Bei meiner steht Victory drauf auf der Fahne. Moment, ich schau. Aber Siegesfahne heißt meine auch. Das meine scheint eine chinesische zu sein. Einmal herstellen, wenn du den an 6 Bambus. Nur Bambus oder noch was anderes? Kamera ran zu mit. Okay, Moment. Ich bin doch da nicht so. Ah, nur Bambus. Ah, okay, das geht. Dann finde ich es gar nicht so teuer. Nee, ich würde sagen. Bleib chinesisch. Ne? Geht mir jetzt. Cool, wusste ich, dass es verschiedene gibt. Oh je. Ich sage, jetzt hast du eine mehr auf jeden Fall. Okay, also fürs nächste Mal merken. Sascha, Sabine, Wolfgang, Erik, Kabuki, Binchen, Timo, Andrea, Anna, Katharina will ich mir noch einfarmen. Ich weiß, sehr wolflastig. Ja, aber die sind eigentlich cool. Also Wolfgang, gut, Wolfgang ist sowieso ja, der Fröschiko ist da, ja. Es ist 3. Andrea ist ein Pferd, ja. Mag ich sehr gern. Kabuki ist eine Katze, liebe ich auch ohne Ende. Erik ist Hirsch, mag ich auch. Wolfgang ist ein Wolf, ja. Sabine und Sascha, glaube ich, beide auch. Katharina war der Wolf-Popstar, ne? Die fand ich auch cool. Die habe ich auch überlegt wegen Lupa. Ja, genau. Katharina war sehr nah bei mir dran, anstatt Lupa zu kommen bei mir. Bisschen sympathisch mit den Wolfen. Ja, das stimmt.
Ich glaube im Groben. Wie heißt denn die Insel, wenn ich fragen darf? Also wie viele Geschenke kommen da jetzt heute? Wenn ich das irgendwie recht beschweren will. Elysium, ja mega nice. Okay. Mein Herr ist Mizien. Also wie Miez. Aber halt Mizien. Ich habe 2 Katzen. Ich muss mal Kathi wieder fragen, wie weit das ist mit der Insel. Die wollte nur Pferde haben, zum Beispiel. Habe ich aber nicht gesehen. Und dann kommen alle 5 Minuten welche per Zufall. Manchmal dauert es auch länger als 5 Minuten. Okay. Ich dachte, die kommen so 1-, 2-mal am Tag vielleicht. Also so ist mir das vorhin vorkommen. In Japan ja schon 5-mal. Ich bin schon fast die ganze... Also ich war Kyushu sind wir schon gut halb durch. Wir sind Honshu, also die Hauptinsel, sind wir eigentlich so gut wie durch, bis auf das Eck da Fukushima Richtung Hokkaido hoch. Aber auf Honshu, das haben wir noch nicht, da wollen wir noch mal hin. Ist halt das Corona dazwischen gekommen. Sonst wären wir 2019 eigentlich oder 2020 wieder geflogen. Und Hokkaido war ich schon. Und auf Shikoku war ich auch schon. Ja. Also auch zur Kirschblüte schon. Etc. Mega geil. Also Akihabara natürlich auch angeschaut, klar. Ist auch jedes Mal dabei. Aber ich bin wirklich, also Japan bin ich schon komplett eigentlich die ganze. Wir sind meistens also gute 4 Wochen dort. Also 3,5 bis 4 Wochen meistens. Da kommst du einiges ab. Zwar halt alle 2 Tage oder alle 3 Tage woanders. Aber und dann meistens bloß nur ein Bereich, wo man dann längere Zeit irgendwo ist. Das haben wir es immer gemacht. Ich lieb's ohne Ende. Also Lieblingsreiseziel, sage ich mal so. Bei mir. Definitiv. Ist auf jeden Fall wert. Also Sprachbarriere ist halt da, ganz klar. Kirschblüten haben wir auch schon angeschaut, 2014 war das ja. Da waren wir glaube ich auch 4 Wochen knapp. Und da meine ich, also wir sind angekommen, da haben es gerade, sind die Knospen gerade aufgegangen. Und wenn wir geflogen sind, sind sie abgefallen. Also absolut perfekt erwischt. War genau die Zeit. Sie haben Post, ja. Mal kurz rein und rausgehen. Postbote, der ist schüchtern. Wenn ich in Japan fliegen würde, wäre ich wahrscheinlich hoch verschuldet und hätte dann den Umfang eines Zubringers. Nee, tatsächlich nicht. Du kannst eigentlich in Japan, sag mal, für 3,50 € oder für 4 € kannst du echt erste Ladung, oh mein Gott. Echt so viel essen. Also glaub mir, die haben so riesen Ramenschüsseln. Also klar, Sushi ist auch sauteuer, ganz klar. Aber, oder Izakaya sind so kleine. Also ganz kurz, Sprachbarriere ist da. Musste klar sein. Also Englisch
Mit Tokio 2020 jetzt ein bisschen besser gegangen oder 21 haben sie auch viele Schilder umgestellt. Aber mit Englisch kommst du nicht weit, sag ich jetzt mal. Oder nicht so weit. Ja. Ja, der ist es. Kann zumindest die absoluten Basics auf Japanisch und ansonsten muss ich wohl Englisch herhalten. Japanisch kann ich ja, tatsächlich. Also, scheiße. Das ist mir belassen, wenn das passiert. Also bei mir ist es ein bisschen mehr vielleicht. Ich habe schon ein paar Freunde unten oder ein paar Freundinnen, sage ich jetzt mal, ich kann überleben, sage ich jetzt mal. Ich kann was zu essen bestellen, kann man Sachen kaufen, kann nachfragen, wo was ist. Also das geht schon. Das ist, komme schon einigermaßen klar. So ist es nicht. War aber halt auch schon dementsprechend oft unten und wir sind da wirklich die Sachen, die wir angefahren sind, da haben wir uns da teilweise an den Urlaubsorten ähm, immer wieder Leute gefragt quasi, oder Japaner quasi gefragt, wie wir da hinkommen sind, weil ja sie selber quasi Probleme hatten, das zu buchen und wir dann quasi halt als Ausländer in dem Fall dort auch waren. Und so, ja, mein im Internet nachgeschaut, Zeiten gesucht, Busunternehmen halt angerufen dann oder gesucht quasi und vor Ort am Ticketschalter nachgefragt. Es waren wirklich so Sachen wie erstmal Bus oder erstmal Zug, dann mit dem Bus, dann mit einer Seilbahn zum Beispiel gefahren, dann von dort aus mit einem Taxi weiter. Also, aber weil du vorher gesagt hast, Naruto, oder Naruto, was hast du? Ich weiß gar nicht. Es gibt ja in Japan quasi die Strudel, Naruto. Das sind die. Es gibt Naruto-Rolls, die Naruto-Maki, die sternförmigen Dinger, die mit dem komischen roten Kringel in der Mitte, die heißen auch Naruto-Rolls, also Naruto-Maki. Und die haben den Namen, weil sie von einem gewissen Strudel quasi in Japan kommen. Und da sind wir auch rumgeschippert. Also, ich habe schon einiges durch. Aber immer wieder geil. Wenn man nach Japan kommt, was man sich auf jeden Fall anschauen sollte, finde ich auch, was so ein spezieller Trip ist Okunoshima. Das ist so ein. Oder Onoshima, nein, Okunoshima, glaube ich. Haseninsel. Ist eine spezielle Insel quasi, wo du zwar früher im so Ende Zweiter Weltkrieg oder sowas oder danach noch war das so eine Art ja, Chemiefabrik, Waffenfabrik, Geheime etc. Und es wurden halt quasi Hasen hergenommen, um die Sachen zu testen. So blöd sich's anhört, war halt damals so. Als es aufgelöst worden ist, sind die Hasen freilassen worden. Und leben halt seitdem auf der Insel ohne natürlichen Feind. Dementsprechend kannst du dir vorstellen, wie sich die Viecher vermehren. Und es dann sehr, sehr, sehr schnell zu einer Touristeninsel geworden, zu einer sehr beliebten ist. Also du kannst Leckerlis und Zeug kaufen und einfach so Futter für die Hasen kaufen. Du legst dich auf den Boden hin. Es gibt ein Foto von mir, ich muss mal schauen, ob ich es da finde, wo ich wirklich dort liege und um mich rundum nur Hasen. Also wenn du hinrennst, das ist krass. Nachteil war, es hat den Tag, glaube ich, irgendwie so knapp 38 Grad gehabt und eine Luftfeuchte von knapp 90%, glaube ich. Es war nicht so geil. Ich war klatschnass von bis unten. Schön war es trotzdem. Und ich liebe so Heikos, so Ruinen, so verlassene Dinger. Das liebe ich eh ohne Ende. Also, wirklich, Moment, ich suche, wie heißt Moment mal. Vielleicht finde ich es gerade. Fuchsdorf gibt es auch. Fuchsdorf, es gibt auch ein Katzendorf, oder Katzeninsel gibt es auch. Das ist die Usagi-Insel. Doch, Okunoshima, genau, stimmt.
Was wir auch schon gesehen haben, ich glaube beim Bond war es dabei, Gunganshima. Das ist so eine eigene Insel speziell. Das ist auch so eine komplett verlassene Insel gewesen, die man besichtigen kann. Die haben wir uns auch schon angeschaut. Mussten mit der Fähre hinfahren, ewig weit weg. War ganz schön. Ich liebe das Zeug ohne Ende. Je abgelegener und desto weniger bekannt, desto mehr mag ich's. Ah, Fuchsdorf gibt's auch, ja. Das sind bei weitem nicht alle. Hier ist noch eins. Warte mal. Ich weiß gerade zufällig da hab. Genau, Kitsunemura ist es. Mount Sao. Also Sao-san quasi. Der Berg Sao. Das ist das Fuchsdorf zum Beispiel. Der Hafen der kleinen Insel ab. Geh langsam mal schlafen. Gute Nacht, mit zum Haus im Chat. Ronja, danke dir. Gute Nacht, schlaf gut. Aber Haseninsel war ich, Katzeninsel noch nicht und Fuchsdorf war ich auch noch nicht. Aber steht auf der Liste. Fuchsdorf ist Pflicht. Aber jetzt auch nochmal abgelaufen. Ich will zumindest ein bisschen was aufbauen. Aber ich würde jetzt dann langsam einmal Schluss machen für heute. Ich bin schon seit 7 Stunden an. Katzencafés gibt's auch, ja. Da war ich in einem drin. Ähm, beneide mich ein bisschen. Ich muss ehrlich sagen, ich habe ewig lang braucht, bis ich nach Japan mal geflogen bin. Es hat sich ergeben, das erste Mal 2013, glaube ich, war das dann. Wir sind halt dann einfach fast jedes Jahr durchgeflogen. Da haben wir dann wirklich die komplette Rundreise gemacht. Einfach weil man gedacht hat, so schnell kommst du nie wieder nach Japan. Es war Juli, August 2013 war das. Und der muss mitnehmen, alles so viel wie möglich anschauen. Im Anfang April 2014 sind wir das nächste Mal geflogen. Weil es so geil war. Dann Ende 2015 im Herbst. Dann nochmal 2017 waren wir einmal, 2017 war dann Südkorea dabei. Da haben wir dann quasi Japan und Südkorea kombiniert. Also einmal Südkorea quasi die Hauptinsel und einmal Jeju, die Insel, die zu Südkorea gehört. Da waren wir quasi, sind wir erst nach Japan geflogen, dann von Tokio nach so langsam durchtuckert, bis wir in Kyushu waren. Da haben wir dann eine Freundin besucht von mir. Von Kyushu sind wir dann quasi mit dem Flughafen mit dem Flugzeug nach Busan. Von Busan sind wir dann mit dem Flugzeug nach Jeju. Von Jeju dann waren wir dort. Von Jeju haben wir dann mit dem Auto sind wir quasi auf Jeju rumgefahren. Ich habe in Japan auch schon, bin ich auch schon Auto gefahren, also kann ich auch schon sagen. Also haben wir auch schon auf Kyushu, doch auf Kyushu war das genau. Das ist aber anstrengend. 80 auf der Autobahn, 40 auf der Landstraße ist erlaubt. Das ist nicht so nice. Dafür sind die Zugverbindungen meistens gerade. Da waren wir in Beppu, waren wir da. Also B-E-P-P-U, Beppu. Das sind so heiße Quellen und so Zeug, da haben wir zum Beispiel angeschaut oder
In Kumamoto lautes Zeug. Nein, nicht Kumamoto. Kumamoto? Nein, Kumamoto ist Ding ist Tokio. Kumamoto? Kyushu links unten, ich müsste auch schauen. Aber ich hatte, Autofahren ist nicht so geil. Auf Jeju sind wir dann auch Auto gefahren, war ich auch kaum noch auf Korea. Vor allem Japan hat Linksverkehr, Korea nicht. Und dann sind wir quasi von Jeju sind wir dann nach Seoul geflogen. Und in Seoul quasi sind wir dann, haben wir nur das noch angeschaut, sind wir dann quasi von Seoul wieder heimgeflogen. Aber ich war bis jetzt tatsächlich nur in Japan. Dann in Moskau war ich mal. Ich war in Italien gut, aber mehr von der Arbeit aus immer wieder mal. Aber eigentlich urlaubmäßig einmal nur in der Toskana. In Griechenland auf Kreta war ich mal. Und das war es eigentlich auch schon ziemlich. Ja gut, Korea dann, wenn man es mitrechnet, ja. Aber ansonsten. Gut, Frankreich mal kurz zum Croissant Hessen. Das ist nicht so weit weg. Und in Niederlande war ich mal ganz, ganz kurz ähnlicher Schmarrn. Da haben wir auch eigentlich nur irgendwas gegessen, sind wir wieder geflogen oder wieder gefahren. Hat sich irgendwie so ergeben gehabt, weil wir in dem Eck waren. Aber das war mein ganze, also mehr bin ich nicht rumgekommen. Ich bin seit 2010 das erste Mal geflogen erst, also habe ich mir lang gedauert. Also ich habe das einfach bloß so hinbaut jetzt einmal, dass man hat kein bleibt so nicht, hat kein Ding, es ist bloß einfach mal in der Zone dort und ich erinnere mich dran. Im warten, dass das Haus weg ist. Ist das so gut rumkommen? Ja, ein bisschen was schon. Wie heißt das Ding? Wie heißt die Ortschaft? Ich werde narrisch. Na, doch, war doch Kumamoto. Kumamoto-Ski war es, doch. Da war dann das, wo wir unten waren ungefähr, was ich, 2 Wochen drauf war das riesen Erdbeben, wo dann der Mount Aso quasi auch ausgebrochen ist, der Vulkan. Das war's, habe ich das weggeschaut. Ach, Kamakura. Ja, genau, stimmt. Kumamoto war mal, Kamakura ist Tokio. Gut, ihr Lieben. Aber ich würde sagen, für heute braucht man es, ne? Okay, danke dir schon mal für den Bambus, für die Zäune. Kurz raus. Und für die Lampen jetzt. Und weißt du, vielen lieben Dank. Dankeschön für alles. Auch für die Hilfe mit der Planerei. Gut, ihr Lieben. Ich würde für heute Schluss machen. Oh Gott. Ich hatte Naito nicht wundern. Demnächst. Bist sympathischer Kerl. Da lasse ich doch mal was da. Vielen lieben Dank, danke dir. Oh. Dankeschön. Naito, vielen lieben Dank. Und willkommen im Mietshaus. Dankeschön. Danke dir. Mit dem haben wir es gar nicht gerechnet, aber Dankeschön. Vielen lieben Dank.
Freue mich. Freue mich, wenn du öfter vorbeischaust. Lieben gerne. Wollte gerade sagen, ich werde morgen mit Genshin da sein. Und dann mal schauen. Sonntag vermutlich Mario Kart. Erstmal. Dann Montag, je nachdem. Freue mich. Okay, also gut, ihr Lieben. Nochmal danke, Naito. Vielen lieben Dank. Und Kat, dir auch. Dankeschön. Wenn alle da ist. Dankeschön fürs Zuschauen. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Schlaft's gut, macht es gut. Und bis demnächst. Vielleicht bis morgen.